Aufschwung aus Bunte Beute von Detlef von Lilienkron, aufgenommen für LibriVox.org. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Aufschwung Mitten aus dem Schnee des Nordens, weit im Süden, aus der Nacht, in des Annunziaten Ordens reicher Herrenmeistertracht, sitz ich auf der türkischen Stute, die mit Bändern bunt geschmückt, von Pompons und Quasten, Wappen, überprunkt ist, fast erdrückt, Sesselsattel, spanische Spitzen, Stulpen, Fransen und Drador, Seidenbams mit Ärmelschlitzen, Zeitalter Louis XIV. Ja, so sitz ich auf der Falben, die Allonge-Perücke fällt, gravitätisch auf den Kragen, den ein Diamantknopf hält. Langsam fang ich an zu traben, wo Le Notre Garten blüht, wo mich Nelkenwolken laben, wo die Harlem-Tulpe glüht. Mählich stärker wird mein Reiten, Park und Blumen sind entflohen, bald bin ich auf Wüstenwegen, wackelt die Perücke schon? Stärker wird mein Traben reiten, die Perücke purzelt ab, Mantel, Wams, Külotten gleiten, immer stärker wird mein Trab. Nun Galopp, Zaum, Sattel, Rutschen, immer länger wird mein Sprung, leise donnerts in der Ferne, orgelt wie Verkündigung. Nackt jagge ich auf nacktem Pferde, einem Klippenfelsen zu, kaum noch trägt mich unsere Erde und die Landschaft fliegt im Nu. Einzig schwing ich in der Rechten, hoch ein Schwert, hoch überm Kopf, meine Linke griff sich eisern, griff sich fest im Mähnenschopf. Flüche schreien mir entgegen, Fäuste drohen mich wütend an, Schlingen, Fangnetzdolch und Degen, Feinde, Feinde, Mann an Mann, Hieb zur Erde tief, Verlunken, rechts und links macht Platz und drauf, alle Menschen gegen einen, jedes Menschen Lebenslauf. Durch die Fersen in die Weichen, stürzt und stolpert fort mein Gaul, denn ich muss das Ziel erreichen, auf, aus jedem Fall und Knaul. Höher, rauer, klamm und schlünde, immer heb ich hoch mein Pferd und ich treibe und ich peitsche seine Flanken mit dem Schwert. Oben, kochen, dampfen, zitternd, steht mein Tier mit letztem Pust, seiner Nüstern Hauch zieht gitternd, schleier mir vor Kinn und Brust. Frei, verflogen sind die Dämpfe, vor mir liegt in weitester Bahn, glitzernd, schäumend, brandend, brüllend. Vor mir wogt der Ozean, wild aufjauchzend vor Entzücken, schleudere ich mitten in den Gischt, weit mein Schwert wie Elendskrücken, das die Welle spritzt und zischt. Eine Lohre an der Stelle schießt ein Garbenkorb empor, und es ruft mich, rafft mich, reißt mich in des Weltmeers Donnerchor. Ende von Aufschwung Aufgenommen von Boris Greff Schnell herannahender, anschwellender und ebenso schnell ersterbender Sturmstoß Aus Bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Schnell herannahender, anschwellender und ebenso schnell ersterbender Sturmstoß Klanglos schläft der Sommergarten Durch die Nacht erschöpfte Tiere Schleppen sich die großen Wolken in die neuen Rastquartiere Fern von Waldesrändern bröckelt leise her ein Hörnertönen In die Wolken kommt ein Wogen Durch den Garten geht ein Stöhnen Horido, was schreckt die Äste Kronen kreiseln, Funken flimmern In die Wolken kommt ein Wüten Durch den Garten geht ein Wimmern Schrilles Pfeifen, Peitschen knallen Halmtief biegt ein Ruck die Stämme Durch die Wipfel bricht der Keiler Hinterher die Rüdenklemme Vorgebeugt auf schwarzem Hengste Sehe ich meine Liebste reiten Gierig ihre Augen suchend Rast mein Todfeind ihr zur Seiten Drohend ball ich meine Fäuste Schrei hinauf, verfluchte Metze Höre noch das Hohngelächter Und verschwunden ist die Hetze Hohl verhallt es weit im Walde Schwach nun läutet fern die Meute Noch ein Horn, das im Vertönen Seine blassen Echo streute Klanglos schläft der Sommergarten Durch die Nacht erschöpfte Tiere Schleppen sich die großen Wolken In die neuen Rastquartiere Ende von schnell herannahender Anschwellender und ebenso schnell Ersterbender Sturmstoß Aufgenommen von Boris Greff Der junge Held Ich sehe bald am Waldesrand Die fluchtgewandten Hufe blitzen Es traf euch keine Feilchenhand Das war kein Rosendornenritzen Nun schlag ich hoch mein Augenzelt Und löse meines Panzers Zwingen Und atme tief ins Abendfeld Der Sperber faltet seine Schwingen Ende von Der junge Held Aufgenommen von Wortinspektor Spielerei Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen von LibriVox Diese Aufnahme ist in der Public Domain An der Grenze Noch fliegt die Schwalbe ein und aus Und flitzt im Wege auf und ab Doch aus des Pappelbaumes Flaus sprang schon ein gelbes Knöpfchen ab Noch treibt der bunte Schmetterling auf grünen Wiesen hin und her Ein Fädchen, das am Hute hing Kam's schon von kahlen Koppeln her? Vereinzelt noch ein treues Wort Und eine Freude dann und wann Was nähert sich? Was schaukelt dort? Die Hadesphäre? Ankunft? Wann? Ende von An der Grenze Aufgenommen von Monika M.C. 6. Die zwei Sensen Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die zwei Sensen Das reife Feld, wer heimst es ein? Wer nimmt ihm seine Bürde ab? Wer bringt's zur Ruh im Abendschein? Bereitet ihm das Wintergrab Und all die Blumen fallen mit Die weiß und rot und gelb und blau Er zittern vor dem Schnitterschritt Wenn er beginnt im Morgengrau Das dachte ich im Vorübergehen Als ich den reichen Segen sah Und leise kam ein sanftes Wehen Klang wie Misericordia Am anderen Morgen noch vor Tag Als wieder ich vorüberging Hörte ich den ersten Sensenschlag Der scharf einblitzte wie zum Ring Ein alter Bauer, Ackerzucht Mit weißem Haar und weißem Bart Schlägt in den Roggenstrich mit Wucht Sein Auge mustert streng und hart Nur selten kommandiert er Stopp Und wischt sich von der Stirn den Schweiß Dann mäht er wieder grad und grob Die Sonne bütet Juli heiß Schon geht der dritte Tag zu End Ein letztes Fleckchen steht noch da Wo schwach die Abendsonne brennt Klingt's leis Misericordia Nun holt er aus, die Sense singt Da still, wer ist der andere Mann Der hinter ihm die Sense schwingt Das ist der große Welttyrann Der alte stürzt dahingerafft Denn Mensch wie Frucht sind Erntegut Tief aus der Erde quillt die Kraft Und in die Erde tropft ihr Blut Indessen bammelt sich der Tod Ein Sternblümchen ans Beckenbein Und bummelt, todesunbedroht Gemächlich durch die Felder rein Ende von die zwei Sensen Aufgenommen von Monika M.C. In der Public Domain Die Rose, die du mir heute Morgen Beim Abschied in unserem Garten brachst Und ins Knopfloch stecktest Damit ich im Gebrüll des Tages Immer an dich erinnert sei Hat eine sonderbare Verwendung gefunden Ein Zufall führte mich An den Sarg eines armen Knaben Weil der Sarg ohne jeden Schmuck war Legte ich deine frische Rose Auf die welten Hände des Bettlerkindes Ob nun beiden, ihm und der Rose Noch einmal ein neues Leben erblühen wird Vielleicht das Enge seiner schon harren Um ihm die Arme entgegenzubreiten Weil er entschwebte mit deiner Rose Die deine Liebe mir gebrochen hat Schluss Ende von Durchs Telefon Aufgenommen von Franziska Paul Der Zug zum finstern Stern Aus bunte Beute Von Detlef von Lelingkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Sommer 1250 1. Nacht Überm Walde brennt das Schloss König Erich brennt den Turm Es schwirrt der Pfeil Es stampft das Ross Die Leitern haken zum Sturm In Syrien fern der Burghertrieb Die Sarazenenbrut Sein Schild fing manchen Heidenhieb In asiatischer Glut Palle Rosenkranz mit der Eisenschar Lies schützen er Wall und Weib Palle Rosenkranz tat, was möglich war Nun liegt zerstückt sein Leib Dem roten Hengst auf dem Sattelbug Legt König Erich den Raub Der rote Hengst zwei Menschen trug Durch Heidkraut und grünes Laub Noch fraß die Sonne nicht den Tau Die Wiesen rauchen im Tal Am Panzer des Königs die unmächtige Frau Ist Lauges des Burgherrn gemalt Sie beißt, sie kratzt, sie wehrt sich Erkühn und fürwitzig erkeck und eindringt ins Paradies Was fängt der König aus Kurzweil und Traum Und greift zur Axt in Hast? Er sieht ein Schiff im Wellenschaum Ritterlauge steht am Mast Zwei Und von Missunde rufen sie Den Priester vom Altar Der singt bei der Leiche fromm aufs Knie Und küsst das nasse Haar Noch sickert es von blauem Sand Des Königs in Rinn und Rill Stumm pro defuncto hält das Amt Der Mönch und betet still Die Fischer nennen noch heute den Tag Den Zug zum finstern Stern Als ein König in ihren Netzen lag Als sie fanden den edlen Herrn Ende von Der Zug zum finstern Stern Aufgenommen von Franziska Paul Durch die Nacht Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Durch die Nacht Zuweilen mache ich durch meine einsame Gegend Einen Nachtspaziergang Am Tag begegne ich zwar auch selten einem Menschen In meinen Heiden und Räddern Zwischen meinen geheimnisvollen Sumpflöchern Und düstern Mooren Und das ist wundervoll Aber Nachts ganz ohne Menschen Jeder stimmt mir bei Das ist noch wundervoller Herbstsommer Sternenhelle Kühle Luft Windstille Schon gehe ich eine halbe Stunde durch die Dunkelheit Plötzlich springt einer aus dem Knick auf mich zu Und fragt mich im Bass Bist du's, Lubomirski? Nein, ich heiße Lubomirski Antworte ich Der Karl verschwindet brummend Aber ich fasse doch meinen Knüppel fester Und sehe, wie die Weiber das können im Vorwärtsgehen nach rückwärts Keiner folgt mehr Unendlich schöne Nacht Ich komme einer starken Birke, die ich genau kenne, vorbei Kaum kann ich die weiße Farbe ihrer Korkrinde gewahr werden Ich bleibe stehen und lehne mich an sie Und dann lege ich mein Ohr an den Stamm Erzähl mir aus deinem Leben Oder wie du lebst und stirbst Immer wieder von Neuem lebst und stirbst Ich horche und horche Ich halte meinen Atem an Zwei alte, wackere Krähen Die oben baumen bis zur Frühe Und dann weit weg zu streichen zur Äsung Stehen klatschend auf aus den Zweigen Höchst übel gelaunt Über meine unnötige Störung Ich biete heute sehr um Verzeihung Ich wandere weiter Ein Wiesel huscht über den Weg Auf seinem Raubzug von mir erschreckt Mille pardon, mon cher Bijan Ich bleibe wieder stehen Ich versuche irgendeinen Ton zu hören Lautlos Aber da ist es mir, als hört ich aus ganz ungeheurer Ferne Das Stampfen von hunderttausend Pufferkolben Ganz, ganz leise tönt es her Das gleichmäßige Zerstampftwerden der Menschheit Das Gemurmel der Welt Wie ich mich wieder in Bewegung setze Wandern rechts und links von mir zwei Astralleiber Es sind die deutschen Lyriker Tuti-Tut und Piepli-Piep Ich gebe ihnen sofort einen tüchtigen Tritt Sie lösen sich, Gott sei Dank, auf Ich bin wieder allein O unvergleichlich schöne Nacht Mit deinen schwarzen Tüchern bedeckst du das Leben Den Hass und die Liebe Lauern im Kreuzweg dort die Erinnien auf mich? Hör ich ihr flüstern? Rieche ich schon den Qualm ihrer Fackeln Und seh den Schein der Flammen im oberen Laub? Schielen sie schon um die Ecke? Um hochgeschürzt wie zum Wettlauf In der Rechten die neunschwänzige Katze Mit grässlichem Geschrei hinter mir her zu jagen? Die Erinnien sind die Dreieinigkeit des bösen Gewissens Säumig sinkt die Nacht weg Die Sterne sterben Und die Morgenröte schickt ihre ersten Fettetten vor Ich biege aus meinen Nebenwegen ein auf die Chaussee Kunststraße kann ich leider immer noch nicht sagen Alles liegt im Schlafe Tuti-Tut und Piepli-Piep Könnten noch nicht die süßen Immeleien besingen Märchenhaft ragt über weite Stoppelfelder weg Ein langer Fabrik-Schornstein Scharf abgehoben gegen einen ockergelben Himmelstreifen Ein Rauch zieht daraus nach Süden In durchaus waagerechter Linie Sehr langsam, ohne jede Formverschiebung In der grenzenlosen Morgenstille In der toten Landschaft Wo noch kein Tier, kein Wagen zu entdecken ist Das einzige lebende Wesen Jetzt einen Groschen gesteckt ins ersetzliche, selbstspielende Klavier Schnellwalzer Stiefelputzer war mein Vater am Berliner Stadttheater Meine Mutter Wusch-Manschetten für Offiziere und Kadetten Droschengutscher war mein Bruder Hat gewahren manches Luder Meine Schwester, diese Hure Hing sich auf mit einer Schnure Nach dieser Melodie Petten wir ihn auf Nichts, nichts geht übers Walzer-Tanzen Noch ein Groschen rinnen in die fürchterliche Maschine Langsamerer Walzer mit Gefühl Mädchen, die in Seide rauschen Kosten abends oft viel Geld Wenn es bei dem Sekt geht, saufen Dieses ihnen sehr gefällt Und auch nach dieser schönen Weise Pennen wir ihn auf In der linken Hand hält sie das Wischtuch Ich habe meinen Hut ins Genick geschoben Himmlisch, himmlisch Sich so mit dem fröhlichen Mädel im Kreise zu drehen Abschied muss sein Adieu Halt, noch ein Cognac Oder wie wie je Martel Herr Professor Dr. Alfred Biese sieht's nicht Und nun? Alles hat ein Ende Noch einen letzten Groschen in den Teufelsrachen Oh du mein Max, mein Max, mein Max Köpfchen wie Wachs, wie Wachs, wie Wachs Wangen so rot, so rot wie Blut Mutter dem Max bin ich so gut Und aus der Tür, die zur ebener Erde liegt Walzen wir auf die Chaussee hinaus Aus ist der Tanz, leb wohl Nun eilig nach Haus, denn schon wird's lebendig Vater Olsen kommt mit dem Brotkorb an Hervorragend reine Finger sind's Mit denen er die Rundstücke in den Beutel steckt Der an den Haustürklinken der Villen hängt Ein erster Radler rast, die Stirn weit vorgelegt Mit gebogenstem Rücken an mir vorbei Ein Automobil töft töft mit Satans Geschwindigkeit heran Es ist Schneeweiß Drin sitzen zwei Männer und zwei Frauen Mit großen, schwarzen Eulenbrillen Die Poesie der Chaussee Ein uralter Bauer mit einer Empirehose schiebt Guten Tag, okay, vorüber Ein Wagen mit Äpfeln, die nach Hamburg sollten, ist umgefallen Der Kutscher kratzt sich hinterm Ohr Genau wie auf einem Genre-Bild Und da kommt auch in aller Herrgotts Frühe Ein Sargherr aus dem Heidedorf Er steht kerklich begrenzt auf einem Leiterwagen Unter den paar Leidtragenden bemerke ich einen Der genau aussieht wie Lenau Ich weiß, dass seine Familie Zigeuner aus Ungarn Vor vielen Jahren in diesem Heidedorf hängen geblieben sind Nun aber wird's höchste Zeit Nach Hause, nach Hause Die Nacht gehört der Liebe Diese Nacht gehörte dem Alleinsein Der Tag dem Schwert Mein Schwert heißt heute die Arbeit Ende von Durch die Nacht Der Golem aus Bunte Beute von Detlef von Lilienkron aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Der Golem Prag Das alte Sagenreiche Barg schon viele Menschenweisheit Barg schon viele Menschen Torheit Auch den Hohen Rabbi Löw Rabbi Löw war sehr zu Hause in den künsten Wissenschaften und besonders in der schwarzen in der schweren Kabbalah So erschuf er einen Golem Einen holzgeschnitzten Menschen tat belebend in den Mund ihm einen Zauberspruch den Schem Unverdrossen als sein Diener musste Golem fegen, kochen, Kinder wiegen, Fenster putzen, Stiefel wichsen und so fort Nur am Sabbat darf er rasten Nahm ihm dann der Hohe Rabbi Aus dem Mund den Zauberzettel Stand der Stock still augenblicks Einmal hat er das vergessen Einmal, was ist da geschehen Rasend wurde Dvatsch der Golem Ein Berserker Wart der Kerl Bäume reiste er aus der Erde Häuser wuppte in die Wolken Schleuderten Menschen in die Lüfte Stülpt den Ratsch ihn auf den Kopf Schon im Anzug war der Sabbat Alle Arbeit muss nun ruhen Alles flüchtet, brüllt und zetert Nach dem Hohen Rabeleu Der erscheint, packt eben, eben Noch den Tollhans am Schlawittchen Ist mit ihm bald oben, unten Bald auf Bergen, bald im Tal Wie ein Bändiger, der dem Pferde Das sich bäumt und wirft und schüttelt Einen Kappzaum legen möchte Und nun mit ihm tanzen muss Hoppsa, hoppsa, was für Sprünge Aber endlich glückschzt Erwürgt ihn, zerrt den Schem Ihn aus den Zähnen Und zerschmettert, liegt der Kerl Nicht noch einmal hat der Rabe Einen Golem sich geschnitzelt Jede Lust war ihm vergangen Allzu klug ist manchmal dumm Ende von Der Golem Der Feldblumenstrauß Aus Bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Der Feldblumenstrauß Kam in ein Wirtshaus Ich weiß nicht wie Tanzt der Soldate Tanzt der Kommi Ich ahne nicht, wer diesen Vers gemacht Aber ich habe sehr gelacht Denn Sonntag ist es gestern gewesen Und der Montag führte noch nicht den Besen Herrgott, sah der Tanzsaal aus Die Kerbe aber fegten noch nicht das Haus Zigarrenreste und Streichhölzerleichen Manchetten, ein Strumpfband und dergleichen Vertrocknetes Bier auf Bänken und Tischen Und der dickste Staub kaum wegzuwischen An den Wänden Gemälde Der erste Kuss Die Teufelsinsel am Bosporus Auch hingen hier Fahnen und ähnlicher Rummel Vergessen lehnte die große Trummel Ein zerschlagene Seidel Ja selbst ein Schuh Schmückte die Bar in heiterer Ruhe Wer hat denn hier herumgerast Und alles durcheinander geast Das war der deutsche Club Kasematte Wer gestern seine Sommerfahrt hatte Eben wollte ich dem Schmutz Mich entziehen und voller Entsetzen Von dann entfliehen Als mir auffiel in diesem Pfuhl Ein vergessen Buketchen auf einem Stuhl Ich nahm es mit Es war schon tot Verwelkt wie am End alle Erdennot Schafgarbe Roter und weißer Klee Ein Taglicht Nelke Und Wiesenschnee Ein Butterblümchen Kamillen und Gräser Und einiges andere feine Gefäser Wer hat denn diesen Strauß besessen Wer hat ihn gepflückt und dann vergessen Sie ging wohl mit ihrem Schatz beiseit In eine stille Seligkeit Und während die anderen die Polka sprangen Ist sie mit ihm durch die Felder gegangen Dort fanden sie ein Liebesgeschick Und während er faul auslümmelt am Knick Bog sie sich in die Blumenwelt Und hat den Strauß zusammengestellt Und als er steckte im Gürtel drin Gingen sie wieder zum Tanzen hin Durch das Mädels heißes Blut Verlor das Sträußchen bald den Mut Und die Blümikens ließen die Köpfe hängen Durch all das Drücken und Dreiste drängen Roh lacht ihr Liebster als er das sieht Smiet ihm doch weg den ollen Schied Wende von der Feldblumenstrauß Stapellauf Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Stapellauf Du trägst des Großherrn von Deutschland Namen Kleide hinein in die salzene Flut Losgelöst aus Riegel und Rahmen Frei wie der Fisch und wie Adlerblut Stürze und Stoße und stampfe die Wellen Die dich du Schwimmfelds umspülen Umquellen, dass deine Wucht wie die Wiege ruht Deutscher Kaiser Wilhelm II. Der du als erster dein Volk gewandt Auf des Ozeans Breite und Weite Dass es die Fernen enger umspannt Sei dir gedankt dein entschlossener Wille Der in Lärm wie Gedankenstille Die Völker verfriedet von Land zu Land Hat der Taifun dich ins Chaos gezogen Renner der See getrost in den Kampf Fest sind die Rippen ein Erzring gebogen Trotze und Siege im Wüsten gestampf Treu stehen Mannschaft und Offiziere Und oben steht Eisern im schmalen Reviere Der Kommodore in Gischt und Dampf Bald bricht die Sonne durch sanftes Gesäusel Es blitzt und glitzert das heilige Meer Wie der Delfin im Prisen gekräusel Ziehst du zielsicher fernhin und fernher Hoch deinen Erbauern den kühnen Erkundern Deinen Erfindern von technischen Wundern Mächtiger Mittler im Weltverkehr Hoch aller Arbeit, die rastlos gehämmert All deine Herrlichkeit, all deine Pracht Die sich am Platz schon, wenn es noch dämmert Den Schweiß erst trocknet in sinkender Nacht Bring Glück, bring Segen, da sei dir beschieden Bring uns an Ufern Freude und Frieden Fröhliche Menschen und fröhliche Fracht Sonne und Mond Aus Bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Sonne und Mond Zornig, lodernder Helios Glühend befunkest du täglich Glühend und drohend zugleich Unsere närrische Welt Gleichgültig hinter dir drein Trödelt kühl mit der Fackel Selene Lächelnd schaut sie herab Bleibt nur, die Narren, sofort Ende von Sonne und Mond Das Gewehr im Baum Aus Bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Das Gewehr im Baum Der Orlin Schaldal So geht es behende im ganzen Dorf Von Mund zu Mund Es ist es geredesbald kein Ende Jeder tut's schleunigst Dem anderen Kund Am Abend vor allen Scheunen und Türen Gibt's immer nur dies eine Wort Wenn's stockt Gleich wird's der Nachbar spüren So läuft das Flämmchen fort Und fort Die alte Linde erzählt ihr Leben Jahrhunderte zogen an mir vorbei Im Schlosshof steh ich Von Geistern umgeben Ich sah schon den Ritter Gejeitzug Turnei Im Mai summt die Biene in meinen Zweigen In der Sommernacht decke ich die Liebe zu Im Herbst umtanzt mich der Erntereigen In der Winternacht träum ich von ewiger Ruh Nun steht der Uranenbaum zersplissen Was hilft's daß ein Eisenring ihn umkrallt Er steht von den Blitzen zerkratzt Zerbissen Sein Stamm ist mürbe Hohl ohne Halt Eine letzte Sage entrieselt dem Hühnen Eine letzte Sage schwirrt um ihn her Vor siebzig Jahren Wer wird es sühnen Warf ein heimlicher Mörder hinein Sein Gewehr Krishan Ort Als verdächtig Wart eingezogen Und lange saß er in der Vogtei Seine Feinde Als Zeugen Logen und Drogen Es nützte nichts Kein Beweis Er ist frei Seit jener Zeit hasst Krishan Ort Die Bauern Ist wortkarg Mürrisch Und menschenscheu Und lässt die Leute leiern und lauern Und tut seine Pflicht Als Hofjäger treu Vor siebzig Jahren In Pfingstjunitagen War Lärm im Krug Und Galopp Und Juchai Das Dorf traf zusammen Mit Sippen und Magen Und Krishan Ort War auch dabei Wer tanzt da mit der schmucken Blondine Und flüstert ins Ohr ihr Liebesschwer Das ist Hans Mewes Mit Krishans Christine Und Krishan Ort Holt sein Gewehr Am anderen Morgen Im feuchten Grase Im Wald am Weg Am einsamen Ort Wer lag dafür immer platt Auf der Nase Hans Mewes war es Herrgott ein Mord Wenn Krishan der Mörder gewesen wäre Vielleicht verbarg er im Baum sein Rohr Ich hab doch Meerflinten Was soll die Meere Man hat's mir gestohlen Gab er vor Krishan Ort Ist in die neunzig gekommen Sein Körper ist schwach Verwirrt sein Verstand Auch er hat die neueste Kunde vernommen Er reibt sich die Augen Mit zittriger Hand Sie wollen die alte Linde fällen Sie denken wohl an Recht und Gericht Ihre Äxte werden daran zerspellen Ihren Sägen und Seilen gelingt es nicht Am nächsten Tag Um die Mittagsstunde Da soll es geschehen Das Beil liegt bereit Um den Baum herum In enger Runde Stehen der Schlossherr Die Bauern gereiht Jetzt wird es sich zeigen Nun wird sich's begründen Die Sage verschrumpft Die Wahrheit siegt Gleich wird es die Linde der Welt verkünden Wenn sie zerschmettert am Boden liegt Fertig? Wer kommt dahergekrochen? Auf zwei athletische Enkel gestützt Hat Krishan Ort den Kreis durchbrochen Wie von zwei Erzengeln Finster beschützt Willig weicht alles ihm zur Seite Als gelte es für ihn Den Ehrenplatz Da steht vorn die Gruppe In eherner Breite Eine Mumie Zwischen zwei Goliaths Die alte Gestalt Bebt unwillkürlich Er beugt sich gespannt Nach der Linde vor Seine Augen weiten sich unnatürlich Wie zum Horchen Hält er die Rechte ans Ohr Bald lächelt er blöde Als könnt er's nicht fassen Und murmelt und brummelt vor sich hin Dann wieder tut er ruhig Gelassen Und schiebt herrisch vor sein Kinn Auf blitzt die Axt Um die Krone geschlungen Reißt und ruckt an der Linde das Tau Wie hat die Riesen dagegen gerungen Steinhart im Erdreich Wurzelt ihr Bau Da überläuft sie ein eiliges Zittern Sie schwankt Sie stürzt Hinschlägt sie dumpf Und hat mit Ästen und Zweigen und Splittern Den Greis erschlagen Als letzten Trumpf Eine Wolke umhüllt die Menschen alle Eine Wolke von Blättern Staub Blumen Und Kraut Wirbelt auf Verzieht sich nach dem Falle Bis wieder klar der Himmel blaut Und aus dem Stumpf Dem zersprengten Zwinger Aus dem verwüsteten Bandkreis her Ragt deutlich Steil Wie Gottes Finger Ragt ein altes, verrostetes Steinschlossgewehr Ende von Das Gewehr im Baum Aufgenommen von Klaus Weyers Die alte Hure im Heimatsdorf Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die alte Hure im Heimatsdorf Sie ist schon an die 50 heran Und stellt noch immer ihren Mann Und weiß in den krummen, verrufenen Gassen Gut auf ihr Geschäft zu passen Zwar trinkt sie zuweilen zu viel Bier Und ist dann betrunken wie ein Tier Im Übrigen, nun, sie wird mal verderben Und muss, wie wir alle, dran glauben und sterben Noch einmal möchte sie die Heimat sehen Das will ihr nicht aus dem Kopf rausgehen Sie schmückt sich mit dem, was ihr steht zur Geburt Und schminkt sich die Backen kräftig rot Und steht auf dem Bahnhof Nimmt ein Billett Fährt dritter Klasse ganz nett und honnett Und lässt dort ihre Talmi-Preziosen Von den Mitfahrenden neidisch bebosen Da ist die Station Hier steigt sie aus Und hat noch ein Stündchen bis nach Haus Die Eltern leben schon lange nicht mehr Sie sucht vergebens Fragt hin und her Nach Hans und Trina Nach Peter Krohn Doch keiner kennt mehr die alte Person Nun gibt sie im Dorfkrug einen aus Und verzehrt einen ziemlich tüchtigen Schmaus Die Bauern haben sie bald umstellt Und flüstern Gott verdorri de damhet geld Am Nachmittag hält hier die innere Mission Einen gewaltigen Kirchensermon Auch spricht von der äußern Herr Missionar Schnuggen Von dem Menschenfresserstamm Dem Nenuggen Der Gutsbesitzer Baron von den Eichen Ein frommer Mann Ganz ohne Gleichen Gibt den Platz her in seinem Park Und steuert einen Beitrag Von neunhundert Mark Das Wetter ist herrlich Das Fest verläuft Bis alles in Tränen der Rührung ersäuft Doch will ich frisch und mit Freuden bekennen Es ist dabei viel Gutes zu nennen Manch echtes Wort der Herren Pastoren Ging nicht wie Spreu im Wind verloren Als nun die Herren Hirten gesprochen Ist der heilige Bann gebrochen Da darf denn wohl ein Sitz am Vergnügen Keiner der lieben versammelten Rügen Erst tutet noch der Posaunenchor Der christlichen Jünglinge allen was vor Dann wird es zwangloser Topf schlagen und Spiel Zuletzt sogar Falls heut mal gefiel Will man ein unschuldig Tänzchen wagen Und tummelt sich fröhlich Und mit Behagen Was? Auch der Herr Baron von den Eichen? Dieser fromme Mann Ganz ohne Gleichen? Bewegt sich mitten im Tänzerkreise Und tanzt eine lustige Walzerweise Mit der Dame Die heute früh angekommen Und an dem Seelenfest teilgenommen Aber plötzlich lässt dies Lamm aller Lämmer Jählingsfallen seinen Klemmer Nahm seine Tugend überhand Hat er sie einstmals vielleicht gekannt? Und er löst sich los von der städtischen Taube Und macht sich regelrecht aus dem Staube Herr Kandidat Botzi Ein hübscher Junge Denkt, da bin ich mal schön im Schwunge Und tanzt auch mit der Dame aus der Stadt Die sein schüchtern Herz gefangen hat Ja, später hat er Jasminen umlaubt Ihr gar ein leichtes Küsschen geraubt Und träumte dann die ganze Nacht Wie ihn dies Küsschen so selig gemacht Ende von Die alte Hure im Heimatsdorf Aufgenommen von Sandra Schmidt Ob der einsame Hallig Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Ob der einsame Hallig Min Mann is weg De Segeid holl Min Kind is krank Keen Mensch tu hülp Der Mann is doa Dat Kind is doot Nu liegt ent Hus Der kranke Frau Se sind allein Keen Doktor nech Keen Mensch tu hülp De Lütje Frau Is bi er Kind Hi is allein Ende von Ob der einsame Hallig Ballade in U-Dur Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Ballade in U-Dur Es lebte Herr Kunz von Karfunkel Mit seiner verunzelten Kunkel Auf seinem Schlossepunk-Punkel In Stille und Sturm Seine Lebensgeschichte war dunkel Es murmelte manch Gemunkel Um seinen Turm Täglich ließ er sich sehen Beim Auf- und Niedergehen In den herrlichen Ulmenalleen Seines adlichen Guts Zuweilen blieb er stehen Und ließ die Federn wehen Seines Freiherrnhuts Er war just hundert Jahre Hatte Schneeschloh Weiße Haare Und kam mit sich ins Klare Ich sterbe nicht Weg mit der verfluchten Bahre Und ähnlicher Leichenware Hol sie die Gicht Werd ich Neugier trunken Ins Gartengras hingesunken Entdeckt von dem alten Halunken Dann grunzt er plump Töff Sumpfhuhn Ich will die Gliecks tunken In den Uhlenfuhl Zu den Unken Du schrumpeliger Lump Eins lag ich im Verstecke Im Park An der Rosenhecke Da kam aus der Ulmenstrecke Etwas angemufft Ich bebe Ich erschrecke Ohne Sense Kommt mit Geblecke Der Tod Der Schuft Und von der anderen Seite Mit dem Krückstock Als Geleite In knurrigem Geschreite Kommt auch einer her Der sieht nicht in die Weite Der sieht nicht in die Breite Geht gedankenschwer Hallo Hallo du kleine Mücke Meckert der Tod Voll Tücke Hier ist eine Gräberlücke Hinunter ins Loch Erlaube Dass ich dich pflücke Sonst hau ich dir Auf die Perücke Oller Knasterknoch Der alte Herr mit Grimassen Tut seinen Krückstock festfassen Was hast du hier aufzupassen Du Uhu Du Weg da aus meinen Gassen Sonst will ich dich abschrammen lassen Zu Urians Ruh Sein Krückstock saust Behänder Auf die dürren gierigen Hände Die Knöchel- und Knochenverbände Knicks Knucks Knacks Freund Hein schreit Au Mach ein Ende Au Au Ich lauf ins Gelände Nach Haus Schnurstracks Noch heut lebt Herr Kunz von Karfunkel Mit seiner verrunzelten Kunkel Auf seinem Schloß Punkfunkel In Stille und Sturm Seine Lebensgeschichte ist dunkel Es murmelt und raunt Manch Gemunkel um seinen Turm Ende von Ballade in U-Dur Mach es auch so Aus Bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Mach es auch so Was? Ihr wolltet mir suggerieren? Wolltet einmal es an mir probieren? Kamen zuerst zwei liebe Tanten In Begleitung anderer Verwandten Führten mich zu Klopstocks Grab Sahen mit mir auf den Rasen hinab Und zeigten mit dem Sonnenschirm Sieh, das war ein Meister Brav und firm Der heilig hielt die göttlichen Gaben Und was er schrieb War erhoben Erhaben Mit bitterem Ernste Mit strengem Gesicht Schuf er fleißig Gedicht auf Gedicht Und ich beugte mich Vor dem großen Geist Der als Seraph nun über uns kreist Vom Messias Les ich mein Leben lang Stets gern den zweiten Und vierten Gesang Aber die Weiheschrift Dies geschwöge Wie langatmig Pathetisch und dröge Nur eine Stelle Die mich umsonnte Den Knaben Den nicht dir gebären Ich konnte Er liegt der guten Meter im Arm Das rührte mich tief Und liebewarm Seine zweite Frau Das kommt zuvor Ruht etwas abseits Am Gittertor Und die Tanten Gingen mit mir davon Versprachen sich Einen guten Lohn Ich aber empfahl Mich dankend ihnen Und bin alsbald Bei Pforte erschienen Wo wir Eine lustige Kumpanei Champagner tranken Didel dum dai Machten zuletzt Ein kleines Je Warf ich jubelnd Mein Herz in die Höhe Kam mir ein guter Freund daher So ein feiner Gewichster Minher So ein Frumber Mit sich zufriedener Held Stets alles in Ordnung Gewissen und Geld Der sah mich sehr von oben an Ich habe mit dir zu sprechen Mann Deine Wüstheit gefällt mir nicht Denk ans Ende Ich wünsche deinem Leben die Wende Geh in die Kirche Mein Herr Pastor Soll die Leviten dir lesen Du Tor Das ist ja ein Skandal mit dir Verhunzt vollkommen in Weibern und Bier Halt Rief ich Nicht weiter Ich bin nicht dein Knecht Du hast mich zu Schulmeistern Nicht das Recht Und ich ließ den Pedanten allein Ha Da schlage der Teufel drein Und so ging's mir in dieser Zeit Mit vielen Die schnell schlagbereit Mir weisen Lehren gaben Als hätten sie vor sich Einen Knaben Zuletzt Wart ich ganz irre Und wirr Wäre fast klein geworden Und kirr Bis ich schließlich Bin aus den Traufen Zu einem alten Ohrheim gelaufen Dem legt ich meine Klagen vor Bin ich denn wirklich schwarz Wie ein Moor? Komm mit, mein Junge Wir gehen nach Hilla Dort aber nichts von Goethen und Schiller Du weißt, mit deinem poetischen Kram Machst du mir nur die Seele lahm Aber erzähle mir dein Leid Und kann ich helfen Bin ich bereit Da öffnet ich ihm Meines Herzens Schrank Ob in der Tat Ich verkraust sei und krank Ich müsse Schlück ich die Freuden klappern Aller Welt Mein Glück ausplappern Und ich schwieg Und der Alte auch Und er trank langsam Wie's sein Brauch Ein volles Glas Sekt Wischte sich den Bart Wie er das hat Nach seiner Art Und sprach Ein wenig feierlich Höre mich an Und das sag ich Zuerst Selbstzucht Vor allen Dingen Soll dir im Leben Dein Leben gelingen Das hast du mit dir Allein auszumachen Und keinen kümmern Deine Sachen Was deine Fröhlichkeiten Betrifft Die sind für alle Übrigen Gift Wir können's nun einmal Nicht ertragen Wir Menschen Schauen wir der Anderen Behagen Du ahnst es nicht Wie groß der Neid Die Schälsucht sind Die Erbärmlichkeit Drum heimlich Mach's heimlich Um Gottes Willen Willst du dir Eine Sehnsucht stillen Nur Frank Was sich bietet Mitgenommen Vielleicht ruft Morgen der Tod Dir willkommen Dir gähnt deine Grube Es hilft kein Sich sperren Kein Bitten Paktieren Kein Jammern Und Plärren Ich wiederhole Selbstzucht üben Lass dich weiter Durch nichts betrüben Und kommt dann einer Bist du vergnügt Der Moral dir paucht Deine Grundsätze rügt Nimm ihn ganz sanft Beim Kragen Mein Lieber Sei Dränger Und Drücker Schubser Und Schieber Und gib ihm Hast du ihn vor der Tür Noch einen gesegneten Tritt dafür Ende von Mach es auch so Aufgenommen von Sandra Schmidt Der Genius in Flammen Aus bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Kühner, glühender, schrecklicher Dringt in den Schwarm ein Dein Schwert Stürzen wie Kinder An die Schürzen ihrer Mütter Die Philister in den Tempel Und schreien Der Teufel kommt Kühner, glühender, schrecklicher Lass mich begrenzen Dein Schwert Wenn auch nicht immer Im Gefolge dir Was tut es Jaucht sich freudig Und begeistert Und rufe Sankt Jürgen kommt Ende von Der Genius in Flammen Aufgenommen von Franziska Paul Heimgang in der Frühe Aus bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme Ist in der Public Domain In der Dämmerung Um Glock zwei Glock drei Trat ich aus der Tür In die Morgenweihe Klanglos liegt der Weg Und die Bäume schweigen Und das Vogellied Schläft noch In den Zweigen Hör ich hinter mir Sacht ein Fenster schließen Will mein strömend Herz Übers Ufer fließen? Sieht mein Sehnen Nur blond und blaue Farben? Himmelsrot und grün Samt den Andern starben Ihre Augen blau Küßt die Wölkchen Herde Und ihr blondes Haar Deckt die ganze Erde Was die Nacht mir gab Würd mich lang durchbeben Meine Arme weit Fangen Lust und Leben Eine Drossel weckt Plötzlich aus den Bäumen Und der Tag erwacht Still aus Liebesträumen Ende von Heimgang in der Früher Aufgenommen von Franziska Paul Die Zwillingsgeschwister Aus bunte Beute Von Detlef von Lilienkrum Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Trümmer und Asche Vereinzeltes Feuer Zog noch am Himmel In Gaben empor Tempel und Straßen Und Willen und Scheuer Alles zertreten In Schmutz und Geschmor Hier zerstörte Kein Konktator Den das Schicksal Außer sah Hier steht Titus Triumphator Auf der Burg Antonia Triefende Wunden Zerspaltene Knochen Zähne im Feinde Verkralltes Gebein Kämpfen die Juden Im Tod ungebrochen Wollen im Sterben Die Herren noch sein Wer nicht erlegen Den Heiligtum schänden Den Fesseln Ketten Um Nacken und Hand Der schleppt die Ketten Nach fernfernen Ländern Heimat vertrieben Für immer Verband Von des Hohes Priesters Kindern Weggerissen vom Altar Fällt den Wüsten Überwindern Ins Gehag Ein Zwillingspaar Miriam und Jonathan Heißen die beiden Schwester und Bruder Ein lieblich Geflecht Wer hat die Ruheit Den Blutstamm zu scheiden Sklavin wird Miriam Und Jonathan Knecht Grausames Schicksal Sie werden geschieden Zitternd lebwohl Und unendliches Weh Treffen sie je Noch zusammen Hinieden Gleist ihn niemals Mehr Libanons Schnee Zwei von Romas Senatoren Kaius und Sulpicius Haben sie für sich Erkoren Abschied ohne Abschiedskuss Norden und Süden Italiens Gefilde Lösen den Zwillingsverschwisterten Bund Lindernd verweht Wie ein Schleiergebilde Jährlich der wechselnden Monate rund Jonathan Hütet die Kälber und Kühe Spaltet das Brennholz Und säubert den Stall Arbeit am Tage Des Abends noch Mühe Schanzen und Schuften Und Frohn überall Riesenfest Wie Bashums Eichen Wild wie Simson Wuchs er auf Löwenstärke War sein Zeichen Flüchtig Wie der Hirsch Sein Lauf Und seine Stimme Behielt ihre Würde In seinen Augen Lag silberne Glut Königlich trug er Die furchtbare Bürde Heimlich erhob ihn Sein fürstliches Blut Mirjam hütet die Enten Und Gänse Klopft in der Küche Das Faunfleisch weich Hilft bei der Ernte Mit Sichel und Sense Feiste Moränen Entnimmt sie dem Teich Saurons Lilien Auf den Wangen Auf der braun Verbrannten Haut Steht sie abends Oft befangen Steht wie Hebrons Schönste Braut Keiner kann je Ihrer Gunst Sich erfreuen Stolz von Unnahbarer Hoheit Umdornt Lässt sie es Jeden Bewerber bereuen Der seine Seele Zum Angriff Gespornt Römische Schwelgen Und römische Feste Einst in den Straßen Im Völkergebühren Treffen zusammen Zwei lustige Gäste Gehen zur Taverne Auf Polster und Fühlen Die sich lange nicht begegnet Caius und Sulpicius Rufen jeder Sei gesegnet Dass ich hier Sich treffen muss Und bei Faustina Und bei jäischen Zungen Schwatzen sie Was sie erlebt All die Zeit Was sie verloren Und was sie errungen Flötenspiel Aufbruch Und Fackelgelei Vor einem Portikus Wo sie sich trennen Sprechen sie viel Vom jüdischen Land Und wie auf einen Schlag Rufen sie Nennen Jonathan Miriam Welch Pärchen Charmant Und es Witzeln Scherzen Lachen Caius Und Sulpicius Bis sie top Ein Ende machen Und sie fassen Den Entschluß Heimlich im Dunkel Vereinen wir beide Riegeln sie ein Zur Verhütung Der Flucht Und aus der Hochzeitsnacht Lustigem Leide Blüht uns zum Vorteil Die treulichste Zucht Sinkende Dämmerung Der Tag geht zu Ende Abendrot Nur noch ein Blassgelbes Band Still wie im Schlafe Verschlungene Hände Still wie die Wurzel Im tief-tiefen Land Unerkannt im finstern Raume Flüstert drängend die Natur Und die Jugend folgt im Traume Ihrer ewig starken Spur Sülphen Rache Diadem Grell beleuchtet Hart und dunkelt Schauen sie Jerusalem Zwei, die sich beben Vom Mauernkranz warfen Aufklatscht zum Himmel Das tuskische Meer Zitern und Zümbeln Der widische Hafen Bringen verklingend Ein Hochzeitslied her Ende von Die Zwillingsgeschwister Aufgenommen von Franziska Paul Erscheinung Ausbunte Beute von Detle von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Erscheinung Es war an einem jener Zehn Sommertage im Januar Ich kam von den Barbecker Teichen Wo ich nach Enten gesucht hatte Auf der Nachtkoppel Durch die ich ging Machte ich, wie fast immer Wenn ich sie durchgehe Halt Um mich der weiten Aussicht Zu erfreuen Mein Hund Flambeau Den ich kurz Taps nenne Setzte sich mit mürrisch Hängenden Lippen neben mich Das Gewehr unterm rechten Arm Haltend Vergrub ich meine Hände In die muffenendlichen Taschen Meines Jagdrocks Eine grosse Stille lag um mich her Auch nicht der leiseste Ton Drang nah und fern an mein Ohr Nur einmal hörte ich die drei Wie eine Klage klingenden Töne Der Haubenlärche Die mir blödsinnigerweise Immer vorkommen Wie das wehmütige gefasste Lachen Einer alten Unverheirateten Humorvollen Tante Statt mich in Jägergedanken Zu vertiefen Oder meine Aufmerksamkeit Der Umgegen zu schenken Tat ich allerlei Unnötige Gehirnsprünge Dass es so angenehm ist Denken und schweigen zu dürfen Dass wir in der Lebensposse Meist als Statisten Einige Male hin und her Geschoben werden Um dann spurlos In einer Versenkung Zu verschwinden Dass wer in Deutschland Schiller oder den Storch Angreift Sofort gesteinigt wird Dass mir Leonardos Reiterschlacht Besser gefällt Als sein Abendmahl Dass mich kannt Als ich ihn gestern Abend Wieder vornahm Tödlich langweilte Dass ich heute Abend Bei der kleinen Liene Mich himmlisch unterhalten werde Dass heute Morgen Hans Tischer Hans Petersen der Tischler Bei mir gewesen sei Und mir gesagt habe Min Hermann is Bigott Min Hermann is Bigott Und ich verweilte Bei Hermann Petersen Hermann Petersen War der Hochschule Entlaufen Und Dichter geworden Einige Male Während seines Aufenthalts Bei seinem sich schwer Durchschlagenden Vater Hatte er mich Auf meinem Hofe besucht Um die deutsche Literatur Kümmere ich mich wenig Das, was mir mein Buchhändler Wöchentlich in einem Paket Als neuste Erscheinungen Auf dem deutschen Büchermarkt sendet Wird kaum je von mir eingesehen Fast die ganze heutige Deutsche Literatur Scheint mir für artige Knaben Und ganz junge Mädchen Hergerichtet Und Hermann Petersen Nun Einer jener unzähligen Poeten Aber hatte ich nicht irgendwo gelesen Dass er seine eigene Bahn verfolge Doch dafür danke ich erst recht Soll ich mich auch noch Beim Lesen anstrengen Und doch Ich hatte gewusst Dass es ihm schlecht Und kümmerlich gehe Dass die Schmach und Schande Der Armut Mit ihren grauenhaften Demütigungen Innen niederdrücke Wenn ich ihm vielleicht Aus meiner Räucherkammer Einige Mettwürste Und Speckseiten geschickt hätte Da hatte mich jemand Hinten am Kragen Und hielt mich mit eiserner Faust Und wunderbar Während der Druck Wieder von mir liess Sah ich durch ein kleines Fenster In einen grossen düsteren Saal hinunter Der nur in den vier Ecken Von je einer In einem schräg stehenden Halter gefassten Fackel erhellt war In der Mitte stand ein mächtiger Tisch Wie in die Operationszimmerzeigen Auf diesem lag Hermann Petersen ausgestreckt Eine himmelblaue Decke Überzog ihn bis an die Achseln Die nackten Arme Breiteten sich wie am Kreuz aus Hals, Hand und Fussgelenke Waren mit eisernen Ringen An den Tisch gefesselt Zwischen den unnatürlich Weitgespreizten Fingern Sassen hölzerne Pflöcke Es war totenstill Nur zuweilen In bestimmten Abständen Klang irgendwo aus dem Dunkel Eine Stimme Anziehen Dann hörte ich die Schrauben Und die Fingergelenke knacken Hermann Petersen Wurde gefoltert Der Gepeinigte Hielt die Augen nach oben gerichtet Keine Miene Bewegte sich im fahlblassen Gesicht Die Lippen Pressten sich fest aufeinander Einmal erschien ein Herr In der kleidsamen Uniform Der Gerichtsvollzieher Und trat zu ihm Nun, nun Das ist nicht so gefährlich Das kommt in den besten Häusern vor Dann verschwand dieser Herr wieder Plötzlich stand Lichtverbreitend An des Duldes Fussende Eine menschengrosse Engelsgestalt Mit tiefschwarzen langen Flügeln Diese tiefschwarzen Flügel An dem weissen faltigen Hemde Entzückten mich Der Engel ging an das Kopfende Und bog sich über das Haupt des Gequälten Und brachte ihm seine Lippen Dann sprach er klar und langsam Du warst ein deutscher Dichter Und arm Ich habe dir den Fluch Von der Stirn geküsst Sei erlöst von deiner Qual Und von deinem Volke Und Hermann Petersen Lehnte den Kopf An des Engels Brust Und verschied Ich fühlte in der linken Kniekehle Ein Reiben Es war Taps Der mir zu verstehen geben wollte Dass es höchst überflüssig sei Noch länger hier auf dem Felde Zu verweilen Und wir wanderten nach Hause Dort fand ich mein Buchhändlerpaket Mit den neuesten Erscheinungen Auf dem deutschen Büchermarkt Ende von Erscheinung Aufgenommen von Claudia Sterngucker Kasimir und Eulalia oder Jaromir und Rosaura Aus Bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Kasimir und Eulalia oder Jaromir und Rosaura Ein Jahrmarktslied Dem Hengste gebe ich meine Sporen Und rase wild durch Wald und Hain Von jedem Jammer ungeschoren Durch Menschen leere Einsamkeit Es jagt in wirbelndem Getreibe Der Riesenwolken schwarzes Heer Verdeckt des Mondes volle Scheibe Von Ferne donnert schon das Meer Ich sehe schwach im Vorwärtsstürmen Es wird die Seele mir so weit Ein Schloss mit scharf umrissenen Türmen Hochwachsen aus der Dunkelheit Ein Eichbaum ragt, an den ich binde Mein dampfend Ross mit raschem Griff Wie schnell ich dann den Fußpfad finde Hinauf zur Burg auf schroffen Riff Das Mädchen ruht in meinen Armen Sie lacht und weint an meiner Brust O Götter, seufz ich, habt Erbarmen Verkürzt mir nicht die kurze Lust Eulalia gibt sich mir zu eigen O Kasimir, haucht heiß ihr Kuss Es stürzt die Nacht, die Stunden steigen Der Wächter bläst den Tagesgruß Der Morgen drängt sich aus dem Tore Das Luzifer geöffnet hat Ein feiner Rauch zieht auf vom Moore Im Tau dringt sich die Sonne satt Das liebe Mädchen winkt am Fenster Wann kommst du wieder, Jaromir? Geduld zur Zeit der Nachtgespenster Bin ich, Rosaurchen, wieder hier Ende von Kasimir und Eulalia Oder Jaromir und Rosaura Ist das alles? Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für liebevox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Ein Maientag im Sonnenglanz Ein Julitag, ein Erntekranz Ein kurzer Traum von Glück und Rast Das Leben flog in Sturm und Hast In Sturm und Hast bergab, hinab Ein gleich vergessenes Menschengrab All alles zieht, o Morgenrot Ins Netz der alte Spinnrichtod Ende von Ist das alles? Aufgenommen von Julia Niedermeyer Lockung in die Ferne Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für liebevox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Lockung in die Ferne Blaue Berge, Sehnsuchtsberge Schützt ihr das ersehnte Glücke Meinen Schritt will ich verdoppeln Und ich kehre nie zurück Schlug die Liebe mich verwirrend Fühl ich ihren Flammenkuss Dass ich nicht den Weg beginne An der Scholle haften muss Ende von Lockung in die Ferne Aussicht vom Schloss aus bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für librevox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Aussicht vom Schloss Sommernacht Müde des Tagestriebes entschlummert Allmählich das Städtchen Fröhliche Kinder umschrien vor wenigen Stunden Die Kirche lärmten in Garten und Hof Dann fing sie der Schlaf in den Armen Auf den Bänken der Häuser erzählen sich ruhige Nachbarn Dicht aneinander gestellt Mit Schrecken das große Ereignis Peter Johannsen versterben am Morgen zwei Kälber auf einmal Tiefer steigen die Schatten Es ziehen die Sterne vorüber Unbarmherzig und kühl im ewigen stummen Triumphzug An die Pforte gelehnt des kleinen bescheidenen Gartens Schaut zu den Welten hinauf die pflichtüberbürdete Mutter Waschen und Kochen und Nähen und Flicken und Kindererziehung Füllte den Wochentag aus Nun hat sie zum Atmen Erlaubnis Tiefer steigen die Schatten Es biegt sich tiefer der Hahnschweif Der in der Sonne so stolz und breit auf der Straße geschaukelt Kauernd lagert die Ohnmacht in allen Ecken und Winkeln Nur in der Laube benetzt der Nachttau ein heimliches Brautpaar Müde des Tagewerks liegen muckstill unten die Dächer In phosphorischem Licht verschwimmend Umgrenzen die Ufer träumend den schimmernden Fluss Umfächert vom leisesten Westwind Auf der Lilliput-Insel verdunkeln sich Einzelner Eichen raunende Kronen Die tiefschwarz Geuschend gleich in den Palmen Und ein zärtliches Lied Das fern in der Schenke in Smyrna Einst ich gehört Es sprach es der bronzene Märchenerzähler Dringt ans Ohr mir wieder Wie deutlich höre ich die Worte Ringsum schweigende Wälder In denen sich äsendes Rehwild weiterzieht Vertraut auf Mondbeschienener Lichtung Saugend holt die Erde allmählich die Nacht in die Tiefen Weit, weit hinter den Wäldern Im ruhigsten, äußersten Morgen Zeigen sich rötliche Streifen Es überschütten vom Himmel goldene Rosen die Wipfel Den strudelnden Fluss und das Städtchen Armut, Einsamkeit und Freiheit Aus Bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Armut, Einsamkeit und Freiheit Arm wie Jesus Christus Wie Jesus Christus? Den die Reichen der Erde als ihren Schutzpatron ausrufen gegen den Pöbel? Und des Menschensohn hat noch nicht, wo er sein Haupt hinlegen könnte Nein Eins erbitte ich mir doch vom Schicksal Täglich, jeden Abend nach der mörderischen Hetzjagd des Daseins Diese mörderische Hetzjagd müssen wir alle über uns ergehen lassen Meine Henry Clay rauchen zu dürfen zur Beruhigung Sonst nichts Denn Arm sein bringt auch Erfrischung Ich bin arm Wie einen alle dann gleich meiden wie einen Pestkranken Keine Bettelbriefe mehr, keine lästigen Besucher mehr Und dann das Angenehme auf dem Balkon stehen und auf die Menge lächelnd hinunterschauen Auf diesen Schmutzhaufen von Neid und Schälsucht Und all die anderen unzähligen Lieblichkeiten des Lebens und des lieben Nächsten Ich sehe das alles so fröhlich vom Balkon meiner Armut Das ist der Armut schöne Einsamkeit Das ist der schönen Einsamkeit noch viel, viel schönere Freiheit Ich kann auf die Heide gehen und mir eine Höhle graben und darüber schreiben Latt mit Tufreden Hier wohnt Herr Friedrich Wilhelm Schulze Eintritt verboten Ei, muss das herrlich sein Ende von Armut, Einsamkeit und Freiheit Aufgenommen von Klaus Weyers Unvermutetes Zusammentreffen Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Unvermutetes Zusammentreffen Ein unerhörter Fall hat sich begeben Zwei Gondeln stießen im Kanale Grande Und Saft zusammen Das war eine Schande Wer glaubte je, solch Blumstück zu erleben Die Insassen, die just vor Wonne beben Bei ihren Schönen unter der Girlande Erwachen aus der liebeseeligen Bande Um ihre Stirnen zornig zu erheben Will heute das Schicksal einen Festtag feiern? Sie thront sich an und liegen auf der Lauer Wer wird sein Quid pro Quo zuerst entschleiern? Es rieselt durch die Welt ein heiliger Schauer Und ich, ich heiße Arthur Schopenhauer Ende von Unvermutetes Zusammentreffen Nis van Bommel aus Bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Nis van Bommel Das ist der Nis van Bommel Ein Seemann, harsch und hell Er war eines Friesenbauern Sohn Diente auf Bommel in Klangsbökion Mit Gräten um kargen Fraß und Lohn Und blieb ein frischer Gesell Da kam der Steenbock marschiert Und hat sich dort einquartiert Von seinen Dragonern ein frecher Hund Dem stieß Nis sein Messer in den Schlund Weil er Gräten fand zu rund Und Nis ist eschapiert Nach Holland floh er dann Wart Matros und Steuermann Nach Indien fuhr er hin und her Durchfurchte die Meere kreuz und quer Im Orlogs-Mars in Jack und Teer Immer oben an Die Flotte ohne Wahl Macht ihn zum Admiral Da blieb er fürder auch nicht faul Schlug den Englischmann neunmal aufs Maul Entschlüpfte jedem Netz und Knaul Geschmeidiger als ein Aal Als nun der Friedenstag Schreibt er beim Fest gelag Mien Gräten, kennst mich noch? Manteau, so mog die Glieksmann ob die Show Und kommt to me und war min froh Dien Admiral in der Haag Und Gräten segelt geschwind Mit dem nächsten Norderwind Dann taten sich zusammen die zwei Das gab eine Hochzeit Hey, Juchai! Der König schenkte sein Konter frei Und bald kam's erste Kind Ende von Nis van Bombel Matje Floors Tringspruch aus Bunte Beute von Detlef von Lilienkron aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Matje Floors Tringspruch Vor Tönning auf Katharinenherd Manchen Hochedel geboren Der eine hat's Elend Der andere lacht Zwei haben den Palasch gezogen Der stiert vor sich hin Wie in Geistesnacht Der äfft nach den Fiedelbogen Zwei andere halten verbrüderungsfest Herzbruder schwimmt im Pokale Und der unten am Tisch Sauft Rest aus auf Rest Und denkt an keine Finale Da tritt ein kleines Mädchen herein Und steht mitten im Wüstenquartiere Matje Floor ist's Des Wirtes Töchterlein Zehn Jahr nach dem Taufpapiere Sie nimmt das erste beste Glas Und hebt sich auf die Zehe Auf das ist im Alter Ich trinke euch das Im Alter uns wohl ergehe Mit weit offenem Mund Mit bleichem Gesicht Steht die ganze besoffene Bande Und starrt entsetzt Und rührt sich nicht Und steht wie am Abgrundsrande In Schleswig Denken sie heut noch erbost An die schwedischen Klauen und Klingen Und denken dankbar An Matjes Toast Wenn sie die Becher schwingen Ende von Matje Floors Drinkspruch Der Teufel in der Not Aus Bunte Beute Von Detle von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Der Teufel in der Not Ein Ritter aus dem Stehgreifbund Der emsig seine Bauernschund Der musste was erleben Wie das so kam und wie's geschah Erzählte mir die Grossmama Und die kann Märchen weben Der Ritter hatte einen Wald Von süssem Vogelsang durchschallt Drin standen viele Eichen Die eine umfangreich wie nie Sechs Männer kaum umspannten sie Fanden nirgends ihresgleichen Einst sprach der Junker voller Hohn Zu einem Kettner Komm, mein Sohn Begleit mich in den Hagen Siehst du die alte Eiche hier Die fällst du in zwei Stunden mir Sonst soll der Block dich plagen Der Bauer winselt und beschwört Vor seinem Herrn von Angst betört Das können wir niemals zwingen Doch der sagt weiter ihm kein Wort Dreht ihm den Rücken und geht fort Es wird ihm schon gelingen Da steht der Ärmste nun allein Wer steht vermummt im Sonnenschein Ist seiner von den Seinen Du alter Knecht, was willst du hier? Den Baum zu schlagen, helf ich dir Gehöre zu den Deinen Ein Glanz wie Blitz Die Eiche schwankt Die Krone kracht Die Wurzel wankt Nun liegt sie starr im Staube Ein Wagen kommt Drei Rappen vor Jetzt fahren wir durchs Gartentor Dem Grafen vor die Laube Die Klepper keuchen durch den Kot Die Peitsche knallt Die Peitsche droht Die Peitschenhiebe sitzen Und unbarmherzig trifft im Hag Wie Hagelwetter schlag auf schlag Die mageren Gäule schwitzen Die Zügel hält der alte Knecht In seiner linken Fahrgericht Die Peitschenhiebe sausen Aus seinen Fingern fort im Trott Spritzt Funka Funke Straf mich Gott Den Kettner packt das Grausen Der Graf Als er den Zug gewahrt Fährt sich verdutzt Durch Haar und Bart Das ist ja meine Eiche He da Wer ist der andere Mann? Woher die Pferde? Das Gespann? Was sind mir das für Streiche? Da schnarrt der alte Fuhrmann Plump Du Leute Schinder Lauselump Sieh dir mal an die Kraken Dein Vater Grossvater sind zwei Dein Urgrossvater Das macht drei Die kannten auch das Placken Ich bin der Teufel Schäbiger Schuft Der gern dich in die Hölle ruft Das sollst du nicht verlieren Nimm dich in Acht Du Hundesohn Und denk an mich und meinen Thron Sonst fahr ich bald mit Vieren Ende von Der Teufel in der Not Aufgenommen von Claudia Sterngucker Das Opfer Aus bunter Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Das Opfer Bei den Mohawk-Indianern Die am Niagara wohnen Bringen sie ein Löseopfer Jahr um Jahr dem großen Geist Dass der todessichere Strudel Über sie kein Unheil speie Opfern sie die schönste Jungfrau Jahr um Jahr aus ihrem Stamm Wenn der Tag herangekommen Schmücken sie den weißen Nachen Dass er absticht von den anderen Legen ihn am Ufer fest Und bei Vollmond ist die Weihe Abschied nimmt das schönste Mädchen Ihren Eltern, ihrer Sippe Sagt sie wortlos Lebewohl Zwischen Früchten, zwischen Blumen Sitzt die junge Menschenblüte Sitzt auf Christlibeerenfällen Psanjadana im Kanu Und sie lenkt den Kahn geschmeidig Von den Ufern ihres Stammes Von den Ufern ihrer Kindheit Mitten in den breiten Strom Ruhig treibt dahin die Strömung Ruhig wartet Psanjadana Und im grellen Monschein aufrecht Kleidet sie den Fluss hinab Klingt Gesang her von den Wassern? Breitet sie die braunen Arme? Brausen Flügel durch die Nacht hin? Poltert dumpf der große Geist? Psanjadana steht im Einbaum Regungslos das Rute haltend Reißend wird die breite Strömung Laut herbrüllt der Katarakt Felsen, Wirbel, Schäume, Abgrund Donnerschlagen an die Sterne Psanjadanas Opferseele Jauchzt hinan, es ist vollbracht Ende von Das Opfer Der Blitzzug Aus Bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Der Blitzzug Quer durch Europa von Westen nach Osten Rüttert und rattert die Bahnmelodie Gilt es, die Seligkeit schneller zu kosten? Kommt er zu spät an im Himmelslogie? Fort, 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 fort Drehen sich die Räder Rasend dahin auf dem Schienengeäder Rauch ist der Bestie verschwindender Schweif Schaffner Pfiff Lokomotiven gepfeif Länder verfliegen und Städte versinken Stunden und Tage verflattern im Flug Täler und Berge vorbei, wenn sie winken Traumbilder, Sehnsucht und Sinnenbetrug Mondschein und Sonne Noch einmal die Sterne Bald ist erreicht die beglückende Ferne Dämmerung, Abend und Nebel und Nacht Stürmisch erwartet, was glühend gedacht Dämmerung senkt sich allmählich wie Gase Schon hat die Venus die Wache gestellt Nur noch ein Stündchen Dann nimmt sich die Straße Trennt, was sich hier aneinander gesellt Reiche Familien, Bankiers, Kavaliere Landrat, Gelehrter, ein Prinz, Offiziere Damen und Herren Ein Dichter im Schwarm Liebliche Kinder mit Spielzeug im Arm Nun ist das Dunkel dämonisch gewachsen In den Coupés brennt die Gasflamme schon Fort, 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 glühende Achsen Schrillt ein Signal? Klingt ein wimmernder Ton? Fort, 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 fort Steht an der Kurve? Steht da der Tod mit der Bombe zum Wurfe? Halt, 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 ein! Ein anderer Zug fährt mitten hinein Folgenden Tags Unter Trümmern verloren Finden sich zwischen verkohltem Gebein Finden sich schuttüberschüttet Zwei Sporen, Brennscheren, Uhren Ein Aktienschein Geld Ein Gedichtbuch, seraphische Töne Ringe Ein Notenblatt meiner Kamöne Endlich ein Böppchen Im Bettchen verbrannt Dem war ein Eselchen vorgespannt Ende von Der Blitzzug Aufgenommen von Klaus Weyers 34 Kuppli Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Kuppli Er Vergiss es nicht, das alte Heck Das zwischen stillen Wiesen liegt Wo wir im sicheren Versteck Uns einst geküsst und eingewiegt Beide Uns eingewiegt in einen Traum Der ach so kurz und flüchtig war Wie Wolkenzug und Wellenschaum Ein Taubenopfer am Altar Sie Im Wäldchen hinter uns pfiff laut die Drossel ihren Hochzeitssang Und immerzu so treu und traut In ihrer Sehnsucht heißen Drang Er Du schlugst um meinen Hals den Arm Dein Auge hob sich scheu zu mir Ich hielt dich fest und Liebe warm Und keine Zweifel kamen dir Sie Und Hand in Hand und ohne Wort Und ich war deine Königin So zogen zögernd Sag wir fort Doch junge grüne Saaten hin Er Vergiss es nicht Das alte Heck Das zwischen stillen Wiesen liegt Wo wir im sicheren Versteck Uns einst geküsst und eingewiegt Beide Uns eingewiegt in einen Traum Der ach so kurz und flüchtig war Wie Wolkenzug und Wellenschaum Ein Taubenopfer am Altar Ende von Couplet Aufgenommen von Monika M.C. und Boris Greff Ei, das war ein Spaß Aus Bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Ei, das war ein Spaß König Erichs Lieblingswort Herr Erich hat die Schlacht Bei Vodewich gewonnen Wenn Nils der Alte Auch nach Jütland ist entronnen So liegt König Magnus Doch wachsbleich Auf schonens Erde Herr Erich schlug mit Grimme Wohl zwanzig Feinde Heut vom Pferde Ei, das war ein Spaß Und hinter König Nils Stürmt Erich mit Rittern und Wagen Doch ehe er ihn ereilt Ist Nils in Schleswig erschlagen Das freut Erich immun Er grinst in den Bart den Roten Zum Daus Mit einem Schlag trennt er vom Rumpf den Kopf des Booten Ei, das war ein Spaß Du hörtest Glucko Todt Harald, meinen Bruder bellen Der will aufs Königsschiff und sich ans Ruder stellen Meinen Helm, den Hengst, die Axt Schon liegt ihm Harald im Arme An den Harnisch presst er ihn sanft Dass deiner Seele sich Gott erbarme Ei, das war ein Spaß Von Haralds Söhnen drei Die mussten an Bäumen baumeln Zwei andere schluckten Gift Dass sie zur Hölle taumeln Er riß die letzten vier höchst selbst Von den Sattelknäufen Und ließ wie Kätzchen sie In der tiefen, tiefen Schlei Erseufen Ei, das war ein Spaß Ein süßes Mädel aus Selsö Ein Jungprinzesschen feine Die will er zur Königin Und die muss werden die seine Sie wehrt sich mit allen Kräften Und hat die Hände gerungen Schnell hat er sie geraubt Und in den sehnigen Arm gezwungen Ei, das war ein Spaß Was Possen Mogens Sigurd, der will sich wichtig machen? Komm mit, Sven Gille, Freund Wir wollen das Reich bewachen Und als ihn in die Faust zum Brechen gaben Die Schergen Ließ blenden Er Sigurd Und schickt ihn den Mönchen Ins Kloster zu Bergen Ei, das war ein Spaß Herr Erich sitzt nun hoch Und ist König in weiten Landen Stolz redet er vom Thron In Scharlachroten Gewanden Er spricht zum Bischof Atzer Schaff bald mir ein Vergnügen Der macht den Buckel krumm Schlagt tot und würge die Heiden auf Rügen Ei, das wird ein Spaß Sein Schiff, der lange Wurm Des Wimpel fliegen munter Der König steht im Sturm Und höhnt auf die Wellen hinunter Die spritzen und greifen nach ihm Und packen mit ihren Klauen Der König steht und höhnt Und klammert sich trotzig An Masten und Tauen Ei, das war ein Spaß Er landet in Arkon und lässt die Tempel stürzen Viel tausend Heiden zugleich Lässt er die Köpfe kürzen Viel tausend Heiden zugleich Lässt foltern er und verbrennen Und lacht und lacht und lacht Dass ihm die hellen Tränen rennen Ei, das war ein Spaß Und in Arkon wird's stumm Nach den eingeprasselten Hallen In Asche sinkt die Stadt Die letzten Mauern fallen Und als das erste Rot Der dritten Morgenfrühe Den Himmel übergießt Wen ziehen Herthas weiße Kühe? Ei, das war ein Spaß Dann segelt er nach Haus Und hält ein Ting bei Riepen Wo Erich spricht, ist's still Man hört die Mäuse piepen König Erich, sieh dich um Herrn Sorteplog seh ich schleichen Zu spät, der König fällt Unter Ritter Sorteplogs Furchtbaren Streichen Ei, das war kein Spaß Ende von Ei, das war ein Spaß Aufgenommen von Klaus Weyers Die Spinnerin von St. Peter Aus Bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die Spinnerin von St. Peter Auf der Magdalenenspitze in den Dünen von St. Peter sitzt in hellen Sommernächten stumm die schöne Frau Marleen Ihr zur Seite steht das Spinnrad Doch die Hände ruhen im Schoße Ihre Augen Sehnsuchtsketten Ankern in der wilden See Sieht sie einer aus der Ferne Macht er schaudernd kehrt Ihr Schatten bringt ihm noch vor Jahreswende Unglück oder Tod ins Haus Gestern in der Juli-Mondluft Sah ich sie aus großer Weite Plötzlich zog mich toller Fürwitz In der Nähe sie zu sehen Tiefe Ruhe Flutgewisper Nur die Dünenäule flattert Leise Wie mit Vampirflügeln Wohlig Durch die weiche Nacht Nah und näher Immer näher Zagen Schrittes Offnen Mundes Mit weit aufgerissenen Augen Komm ich endlich Zu ihr hin Und mich düngt Die dort ich finde Ist nicht mehr als eine Puppe Eine Puppe aus dem Vorstadt-Wachsfiguren-Kabinett Da Entsetzlich Dreht sie langsam Lautlos ruckweiß Wie ein Uhrwerk Ihre Stirn nach meiner Stirne Grinst mich eine Leiche an Ohnmächtig brach ich zusammen Bis der Morgentaum mich weckte Kalt und keusch Und endlich einsam Lag das unbewegte Meer Ende von Die Spinnerin von St. Peter Aufgenommen von Klaus Weyers Märztag Aus bunte Beute Von Detle von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Märztag Wolkenschatten Fliehen über Felder Blau umdunstet Stehen ferne Wälder Kraniche Die hoch die Luft durchpflügen Kommen schreiend An in Wanderzügen Lärchen steigen Schon in lauten Schwärmen Überall ein erstes Frühlingslärmen Lustig flattern Mädchen Deine Bänder Kurzes Glück Träumt durch Die weiten Länder Kurzes Glück Schwamm mit den Wolkenmassen Wollt es halten Musst es Schwimmen lassen Ende von Märztag Trennung Aus bunte Beute Von Detle von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Du warst meine Weggenossin Zwei Jährlein oder drei Dann kamen die Abschiedsstunden Die schlugen uns Schwere Wunden Und alles war vorbei Kehr müde ich nun Nach Hause Aus Arbeit Schweiß und Dorn Hör ich Durch öde Hallen Dumpf Meinen Schritt Erschallen Ingrimmig Klirrt Mein Sporn Tat ich dir denn So leides Verließest du Mein Schloss Weil meiner Liebe Gedanken Im Meer Des Alltags Versanken Das trostlos Uns umfloss Und ruf ich Deinen Namen Der hohle Wiederklang Gibt meinem Bebenden Munde Von Höhen Der leere Kunde Auf meinem Schattengang Des Lebens Bäckerfäusten Entgeh ich Nur mit dir Pack schnell Deine Kisten Und Kasten Keine Stunde Darfst du rasten Bist du wieder Bei mir Ende von Trennung Aufgenommen Von Julia Niedermeier Hafenlegende Der Schiffer Der Schiffer schaukelt Bären in heißen Zonen Die Stelle Wo einst Sein kurzes Linden Glück Wo einst Ihm Eine Liebe Schwelle Dann Speit er aus Und kehrt zurück Und lässt Ein Boot Sich fertig machen Und rudert weg In Wahn und Weh Verlassen Schwankt Und treibt Einnachen Möwen Umschrien Auf leerer See Ende von Hafenlegende Odds Dissen Pralhans Aus Bunte Beute Von Detlef Von Linienkron Aufgenommen Für LibriVox.org Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Odds Dissen Pralhans 1525 Schlacht Am Brunkgetoft Walde Odds Dissen Met sin Blacke de Hest Der Zardopalle Vor Grande Ja, Tror Erzkoven Eros Best Han Lacket Lux Efter der Andre Altes Lied Odds Dissen Hält auf dem Hügel Und schaut In die weite Leere Ebene Dicht hinter ihm Lagern in Gras Und Kraut Zehntausend Untergebene Odds Dissen Gleich Don Quixote Genau Lang ist er Wie eine Zeder Von seinem Schlapphut Hängt grün Und blau Die schwankende Pfauenfeder Er spricht Und prahl Zu Palle Knut Von seinen Offizieren Der Erste Wir mähen heute Die feige Brut Wie schnitter Die reife Gerste Wie will ich Mit meinem Langen Schwert Wild In die Feinde Hauen Es kommt mir Keiner Unversehrt Aus meinem Löwen Klauen Er wendet Zehntausend Mann Das ist ein Flüchten Und Laufen Held Stissen Ist immer Weit Voran Und denkt An kein Verschnaufen Laut Lachen Johann Ranze Und seine Leute Sie können Voll lachen Nicht weiter Es laufen Ich glaube Odds Dissen Noch heut Und seine Herzhaften Streiter Nichts ist wahr Und alles ist erlaubt Das fürchterliche Wort Der Assassinen Mir graust Erwäge ich Das Resultat Doch muss ich lachen Denk ich an die Minen Der Guten Mit dem Tugendapparat Herr oder Knecht Befehlen oder Dienen Willst du Lakai sein Tanzt du gleich Am Draht Sie füttern dich Mit alten Apfelsinen Und du verkommst In deinem Bettelstaat Leblose Dinge Geh ich zur Ruhe Und ist mein Tag Vollbracht Seh ich noch einmal Mich im Zimmer um Die Erde schweigt Und todstill Ist die Nacht Wer sagt mir dann Schlaf wohl noch Heimlich Stumm Mein Schreibtisch Meine Bilder Alles wacht Und alles grüßt Mit Linien Grat Und krumm Habt ihr belauscht Was ich getan Gedacht Das wär mir eigentlich Kein Gaudium Ich las auf einer Sonnenuhr Horas non numero Nisi serenas Na jachin schön Das lass ich mir gefallen Dass einer ausstreicht Unsere ewigen Wunden Herrgott Das Leben zeigt doch Stets die Krallen Von Rosen sind wir Selten nur umwunden Doch las ich es Mit großem Wohlgefallen Der zeigte Mut Der diesen Spruch Gefunden Nun einerlei Es klingt wie Nachtigallen Ich zähle immer nur Die heitern Stunden Die bleiche Blume In einem schmutzigen Sumpfigen Graben Fand ich eine bleiche Nachtlichtnälke stehen Sie bog ihr Haupt Wie Ekel übermannt Als müsse sie Vor tiefer Schmach Vergehen Einst hab ich Unter ferner Sonne Brand Solch bleiche Mädchen Blumenstirn gesehen Sie bog ihr Haupt Und hielt es abgewandt Es warb um sie Ein Dickwanst Aus Athen Herrschsucht und Eitelkeit Die Herrschsucht Hält der Eitelkeit Die Schleppe Nein Das ist ungenau Ein anderer Bild Die Eitelkeit Steht unten An der Treppe Und oben Zeigt die Herrschsucht Schwert und Schild Die Eitelkeit Trägt gar die Trauerschneppe Wenn ihr die Herrschsucht sagt Ich bin's gewillt Kurzum sie schneidet Flappe oder Flappe Bis sie der Herrschsucht Mütchen hat gestillt Kindergeplapper beim Erwachen Welch süß Kalter Frühlingsabend Kalter Frühlingsabend Gestammerts eingestellt Wann werden sich die lieben Primeln zeigen An die Musik Streit und Streit und Streben Es hebt es reißt dich hoch Dem Phönix gleich Bald wirst du nicht mehr an der Erde kleben Wechselnder Beruf Weit in der Ebene blinkende Trompeten Husaren und Husaren und Sonnenlichter Mir fällt die Schlacht ein Trommeln und Drometen O Manneszeit Der Tod als Leichenschichter Die Dörfer loderten Die Fahnen wehten Stattdessen steckt der Nürnberger Trichter Mir jetzt im Schädel Pesst euch, Mosageten Grässlich Ich bin ein Teutscher Ferse Tichter Regentag im Sommer Endlich der Schluss Des ewigen Sonnenbrandes Der Regen wird den ganzen Tag regieren Bravo Kaum wird ein Streifen Des Gewandes der Menschen Heut den Pflasterstein passieren Ich bin allein Gottlob Es wird niemandes Geschwätz Mein Zimmer grausam profanieren Ein Sprichwort sagt Ich weiß nicht welchen Landes Im Regen geht der Pöbel Nicht spazieren Roi ne pui Deux ne dègne Roi en sui Der Roiens stolzes Stein umtürmtes Wort Wie einer Sonnenblume Mittagspracht Herrn Meyers und Herrn Müllers Lebenssport Hält's minder nicht Wie jeder Mensch in Pacht Ein Rohan hat Als ihm der Saft verdorrt Am Sarg noch dies Sein Motto angebracht Herr Meyers und Herrn Meyers und Herrn Müllers Ehrenhort Versinkt Versinkt Nu eben Seischt und Sacht In Nacht Die Wiese Eins Dreihundert Schritt vor mir liegt eine Wiese Im grellsten Sommersonnenmittagschein Wie tiefste Einsamkeit im Paradiese Von Knicks gefasst Ein grüner Edelstein Ein einziger Baum steht mittendrin Ein Riese und bot ein Schattenloch ins Feld hinein Dort wollt ich Säß ich mit der braunen Liese Und ich muss dringend bitten Ganz allein Zwei Ich trat auf meine Wiese diese Nacht Im blanken Vollmondschein Tanzt da und diene Nirgends ein Teichlein Bin ich überwacht Ich kam von einer Ananasterine Wer tanzt denn weiter in der Silberpracht Es tanzen Melusine und Zerline Und alle Elfen tanzen Glut entfacht Und eine tanzt Weiß Gott die Serpentine 3 Der Wiese naht sich seltsamer Besuch Ein Sarg beblitzt von einer goldenen Krone Bedeckt mit Kränzen und Standardentuch Ein Paukenschläger, Trauerbataillone, Choral, gedämpfte Trommeln, Leichenspruch Die Kammerherren, Pagen, Reichsbarone Der fernen Glocken, Tränen schreiender Fluch All Leid vorbei und alle Erden frohne Indische Weisheit Hast du dir einer Welt Besitz gewonnen Sei nicht erfreut darüber Es ist nichts Und ist dir einer Welt Besitz zerronnen Sei nicht voll Leids darüber Es ist nichts Vorüber gehen die Schmerzen, gehen die Wonnen Geh an der Welt vorüber Es ist nichts Die abgedankte Weisheit der Braminen Nein, nein, die Dankenswerte, sollte ich meinen Denn keine bessere ist mir je erschienen Und wird mir bis zum Tode nicht erscheinen Wie anders lauten unsere Doktrinen Mit denen man uns plagt seit Kindesbeinen Wer hat nun Recht? Wer wird die Welt verdienen? Kopf hoch und lass die Krokodile weinen Der Ruhm Was ist der Ruhm? Seht euch mal auf der Weide das Vogelschießen an Dort, wie bekannt, verliert der Adler stückweis sein Geschmeide Und dient als Scheibe jeder Zielerhand Was ist der Ruhm? Der Neugier und dem Neide Ein immer ausgestellter Gegenstand Ich bitte euch, kommt in meine leere Heide Von keinem angeglotzt und angerannt Die tägliche Schlacht auf Erden Ist jeder Tag nicht eine mörderische Schlacht Für alle jeden Standes, jeder Bildungsstufe? Belügst, betrügst du nicht von früh bis in die Nacht Zermalmen dich sofort mein Lämmlein Rat und Hufe Nun also weißt du, wie man's unter Menschen macht Drum kehr dich nicht an Tugend und Entrüstungsrufe Sonst wirst du noch am Ende weitlich ausgelacht Und weggeschleift ins Grab auf einer Schinderkufe Die vier weißen Schornsteine Vier weiße Schornsteine gleich weit getrennt auf einem Dach Drunter vier Käthnerpaare Dem jeden dort ein eigenes Feuer brennt Ich seh's vom Fenster aus seit manchem Jahre Hier weht die Friedensfahne permanent Familienglück, vier Gärtchen, Storch und Stare Nur einmal log das Sabbatsparlament Die acht Großmütter lagen sich im Haare Die beiden jungen, nebeneinander stehenden Platanen Drei Meter hoch erst stehen sie keck und gerade Und freuen sich des heißen Sonnenlichts Sie stehen so stur, als stünden sie Parade Im Schraubstock eines Generalsgesichts Neulich in einem blauen Mondscheinbade Standen sie wie zwei Wächter des Gerichts Welchen Gerichtes? Eines ohne Gnade Vielleicht des Reichgerichtes aus dem Nichts Eine in der Ferne, im brennendsten Sommermittag Sonnenlichte Flimmernde, glitzernde, funkelnde, blendend weiße Villenkolonie Ich habe meinen Standort an der Mühle Es strahlt blau wie die Röcke der Dragoner Der Himmel durch die erste Morgenkühle Bis sich der Sonnengott, der Nachtenthroner Großpratschig räkelt auf dem Mittagspfühle Ferngleist ein Villendorf Das die Bewohner in ihren Schatten sog Nach dem Gewühle der dumpfen Stadt Ein köstlicher Belohner Heimliche Liebe Was muss ich sehen, fern von der großen Stadt Wo ich am frühen Morgen schon spaziere Noch rührt sich kaum im Knick ein Haselblatt Wer kommt denn da? Wer stört mir die Reviere? Wahrhaftig, er und sie Und nur ein Rad Kam er, kam sie per Rad Nun, ich pariere, sie war's Und er kam mit der Bahn anstatt Hier trafen sich die näschigen Schnabeltiere Der Baum im Weltall Heute hatte ich einen ganz kuriosen Traum Es wuchs ähnlich wie Jakobs Himmelsleiter Aus meiner Brust Ein Baum Der Freiheitsbaum Der immer länger wurde Runder, breiter Bis ihm aus einem schmalen Wolkensaum Der liebe Gott zurief Halt! Nun nicht weiter Sonst sprengst du mir noch meinen Sternenraum Ein Blitz und unten liegen deine Scheiter Aus der großen Hammelherde der sanften Heinriche Ich kenne einige berühmte Dichter Sie sind die Charme der Musenprofessoren Sie setzen Schatten auf So fein wie Lichter Und ich auch schätze sie als Donatoren Allein sie haben ewig Schafsgesichter Und treten niemals aus den Anstandstoren So seid doch endlich einmal Bösewichter Langweilige Engel Macht euch mal zu Mohren Der Hohen Friedeberger Die Instrumente her Dass ihr euch sputet Wenn eins der Tod macht In mein Buch den Klecks Den großen Klecks Der alles überflutet Den Schlachtentrumm verblast Und nicht perplex Den Hohen Friedeberger trommelt Tutet Mit seinen Pauken sei mein Leben Ex Und komm ich oben an So unvermutet Aufbrüllig Wie ward Friederikos Rex Die Haubenlerche Liebst, Tierchen, du gleich mir Die Einsamkeit Ich find dich immer nur Auf stillen Stegen Scheint dir die Welt gleich mir Voll Not und Neid Verzeih mir solche Vorstellungen zu hegen Glaubst du gleich mir An ewigen Hass und Streit Nun denn, was ist uns beiden dran gelegen Die Menschheit, denk ich, ist so lang wie breit Wir bleiben, Vögelchen, auf unseren Wegen Der wunderschöne Junitag An Arborgest 9.6.3 Du Wunder, wundervoller Sommertag Zianenblauer Himmel wirkt durchsichtig Durch einen wipfelschwanken Buchenschlag Die Sonne nimmt ihr hohes Amt nicht wichtig Heute soll sich freuen, wer sich freuen mag Ich lad euch ein, die Stunde ist grad richtig Wir setzen uns gemeinsam zum Gelag Und alle Sorgen seien null und nichtig Mein täglicher Spaziergang Nur ein paar Birken Einsamkeit und Leere Ein Sumpf, geheimnisvoll Ein Fleckchen Heide Der Kiebitz gibt mir im April die Ehre Im Winter Raben, Rauch und Reif geschmeide Und niemals Menschen Keine Grand Misere Nichts, nichts von unserem ewigen Seelen leide Ich bin allein Was einzig ich begehre Grast ihr für euch Und lasst mir meine Weide Du sollst Wolfszähne haben Doch warum immer klagen Hoch die Welt Zieh nur dein blankes Schwert Nun kommt heran Zuförderst statt dich aus mit vielem Geld Sonst häng sofort dich auf, du Lumpenmann Dann aber breitbeinig ins Feld gestellt Ihr Wölfe zögert nicht und packt mich an Ich bin ein Wolf gleich euch Der beißt und bellt Wir wollen sehen, wer besser beißen kann Geld Der Hungertod im Schnee auf Heiden Ist ein lustig Schwellgefest in Hochgenüssen Viel Klaftertief im Sarg Erwachen ist Ein fröhlich Augenauf zu Glücksergüssen Der ewigen Verdammnis Schrecken ist Ein Rosengarten unter Frühlingsküssen Denk ich der Schmach, wie grauenhaft es ist Täglich mit Pfennigsorgen kämpfen müssen Aus der Steinzeit Als jüngst mein Spaten in die Erde drang Im Felde wollte ich Kartoffeln setzen Ergub ich einen Hammer, armes Lang An dem gewiß dreitausend Jahre wetzen Wem der entgegensprang, dem wurde bang Wer einst ihn schwang, der schlug den Feind in Fetzen Nun dient er Silvien Nicht als Behang Ihr Stiefelchen weiß ihn als Knecht zu schätzen Ende von Ein Halbschock Sizilianen Als die Frühmesse beendet war Nahmen sich drei junge Weiber Dicht am Kloster Nicht weit vom Altar Drei junge Kälbertreiber Die sechs fingen dort zu tanzen an Und reckten die ranken Glieder Und sangen dabei Halleluja Und Welt- und Hochzeitslieder Der Presbüter nahte in Eifer und Zorn Und seine Stimme bellte Doch der Sing-Sang ging weiter in Distel und Dorn Und verhöhnte des Pfarrherrn Geschelte Der Priester schrie auf in heiserer Wut Daß ihr bliebet durch Gottes Knüttel Und des heiligen Märtyrers Magnus Blut Ein Jahr lang in solchem Geschüttel Da tanzten sie Ein ganzes Jahr Bald züchtig in zierlichem Reigen Bald wüst wie eine Bakantenschar Bald in feierlich finsterm Schweigen Nun quam Dormio Hieß ihr Klagegedicht Das sie stets von neuem sangen Sie aßen nicht Sie tranken nicht Sie tanzten Taumelten Sprangen Und als das Jahr vorüber war Ritt vorbei auf einer milchweißen Stute Der Erzbischof Herbert von Köln im Talar Und dem wurde seekrank zumute Er löste schleunigst den tollen Graus Er löste die verwunschenen Bänder Und führt die sechs ins Gotteshaus Vor des Hochaltars goldnes Geländer Sie fielen in tiefen Schlaf sogleich Es zitterten fort ihre Leiber Es schliefen drei Tage lilienbleich Die sechs Weiber und Kälbertreiber Am vierten erschien aus dem Himmelsverlies Der heilige Magnus von Norden Der nahm sie mit ins Paradies Da sind sie selig geworden Ende von Der lange Tanz Aufgenommen von Klaus Weyers Die süßen Kätzchen Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Wie der Vetter in den Dschungeln Schleicht der Kater in den Ähren Doch der Tiger frisst gern Menschen Mäuse möchte Hinz verzehren Menschen, Mäuse, Mäuse, Menschen Hinter beiden, Pirsch, der Tod Ende von Die süßen Kätzchen Aufgenommen von Julia Niedermeyer Mittagsschläfchen Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Ein Vogel sang im Apfelbaum Sein einfach Frühlingslied Es sang mich in den schönsten Traum Der liebe Störenfried Der Mohrenknabe führt am Zaum Ein weiß-arabisch Ross Zeigt rückwärts mit dem anderen Daum Auf ein umgrüntes Schloss Die Stufen nieder, hörbar kaum Ein Füßchen schick geschickt Das Händchen hält den schweren Zaum Die Reierfeder nickt Am Himmelsblau ein weißer Pflaum Wir reiten miteinander Still durch den Sonnbeglänzten Raum Wir reiten Hand in Hand Ende von Mittagsschläfchen Aufgenommen von Julia Niedermeyer Die Mörderin Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die Mörderin Grelles Mondlicht Aus einem Gebüsch kommt, gleichsam nachtwandelnd Langsam ein junges Weib Einen Dolch in der Rechten Sie starrt mit weit geöffneten Augen in den Mond Anzug Luise Millerin Kranz Opheliens im Haar Groß, rau Du, Mond Gib all dein silbernes Licht Dass ich in Strömen stehe von Stahl Wie die Furie aus einem Nachtgedicht Mit völlig veränderter, mit süßer Stimme Wie die betaute Blume Nach sengender Qual Wie ein Mädchen, das erreicht hat Was Liebe gewollt Die nicht mehr bettelt Die nicht mehr schmollt Beglänze, Mond Und meinen Hochzeitssaal Sie betrachtet den Dolch Du warst mein Erlöser Ich hab mich gerecht Er hat mich gequält Meine Seele zersprang Mein Blut ist toll und ungeschwächt Ich ertrug nicht mehr diesen furchtbaren Drang Ich hab ihn ermordet Das war mein Wallet Geknickte Zweige Geknickte Zweige sind sein Bett Nun stimme ich an Meinen Festgesang Lyrisch gedacht und lyrisch gesprochen Ein Frühlingstag Ein Frühlingstag Weißt du, dein Buch fing schlug Du fandest mich unter dem Apfelbaum Über uns schwenkte ein Taubenflug Und die Blüte sank wie ein Traum Wie ein Traum Und als du mir lachtest Komm, sei mein Da lag ich im Arm dir und war dein Und du küsstest meines Kleides Saum Ich war dir alles Dein Herd und dein Haus Keine Stunde wolltest du von mir gehen Ich war deine Braut Dein Weib Deine Maus Für mich ließest du weithin die Fahnen wehen Und was du mir absehen konntest Geschah Um was ich dich bat Schon war es da Und ohne mich Konnte die Welt nicht bestehen Ich gab dir mich Mein einzig Geschenk Weiter hatte ich für dich keinen Lohn Wohl blieb ich stumm Und ungelenk Und schüchtern Und fand nicht den Wunderton Doch war ich allein Wie hab ich geweint Dann war ich mir selbst Mein bitterster Feind Und zerriss mein Hemd Mit hungrigem Hohn Kleine Pause Da ließ er von mir Die andere kam Die kreuzte den Weg ihm Wohl unbewusst Und als er an sein Herz sie nahm Und sie zärtlich drückte An seine Brust Und mit dir scherzte An mir vorbei Als wenn ich für ihn nie gewesen sei Da überfiel mich die kochende Lust Schnell Schnell wild Und ich verbarg mich hinter dem Hühnenstein Plötzlich ganz verändert Sie greift mit der linken an die Stirn Starrt vor sich hin Wo bin ich? Hab ich Was hab ich getan? Gang schlaff Der Dolch entfällt dir Nein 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 Sie sieht auf den Dolch nieder Du bist ja mein liebes Kind Sie hebt den Dolch auf Und küsst ihn Mein Püppchen bekam seinen ersten Zahn Sie wickelt den Dolch in ihren Armen Und wiegt ihn in den Armen Und singt Aia Popeia Es raschelt der Wind Sie schleudert plötzlich den Dolch Mit den Zetzen von sich Dass er im Boden zitternd stecken bleibt Und kriecht langsam auf die Kulisse zu Woher sie gekommen ist Du Du Mein Liebster Liegst du im Busch? Flog nicht ein Vögelchen auf Husch Husch Ich komme Ich komme Sie verschwindet in der Kulisse Fünf Sekunden Schweigen Dann Ein gellender Schrei Man hört sie an der Leiche des Ermordeten niederfallen Vorhang Schnell Ende von Die Mörderin Aufgenommen von Claudia Sterngucker Rast im Hungrigen Wolf vor Sonnenaufgang Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Rast im Hungrigen Wolf vor Sonnenaufgang Wir fuhren durch die Sommernacht bis in den frühen Tau Ein Lüftchen, das sich aufgemacht verweht das Dämmergrau Und klappern ein ins Dorfkrog Tor, es wieder halt der Stein Den Pferden steht die Krippe vor, der Kutscher schüttet ein Ich lehn indes im Bogengang und höre zum Willkomm Am Balken schwalben Zwiegesang, frisch weg, schwatzselig, fromm Die Gäule traben wieder fort, der Fuchs verlor den Huf Mein Wagen rollt durch manchen Ort, wo blieb der Schwalbenruf? Ende von Rast im Hungrigen Wolf vor Sonnenaufgang Eine Drehorgel zieht vorüber Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Eine Drehorgel zieht vorüber 1. Armselig Volk wohnt in der schmutzgen Gasse Vor allen Türen stehen freche Weiber Geschminkt, entblößt, gemeines Wort im Munde Gleichgültig schreit hindurch der Karrentreiber Der seine Waren preist im engen Passe Und Wüstes Leben wogt hier jede Stunde Ach, aus dem eklenden Schlunde Der plötzlich in ein vornehm Viertel mündet Wo sehr gewitzt der große Kaufherr handelt Und mancher Gauner wandelt, der seinen Reichtum Stolz der Welt verkündet Aus diesem Schlunde gähnt es so alltäglich Wie nebenan, wo die Paläste prunken Und alles schwer in Üppigkeit versunken Dort geht die Sünde nackend, hier verkleidet Ihr werdet anderen Unterschied nicht finden Des Lebens krasse Rohheit zu benennen Sie war und bleibt und niemals wird sie schwinden Und wenn ihr ängstlich auch die Wege meidet Ihr fühlt geheim auf eurer Stirn sie brennen Wird Gott die Straßen trennen Wenn diese zitternd einst Gericht erwarten Gedrängt wie Schafe, die zum Tode lenken Erschließt er ohne Bedenken Den übertünchten Menschen seinen Garten In Abgrund Nacht die anderen zu verstoßen Er wird nicht fragen und nicht erst ergründen Mit seiner Liebe sühnt er alle Sünden 2 O holde Zeit, du lichter Maienmorgen Verstecktes Waldbächlein der ersten Liebe Erinnerung von einem schönen Sterne Was drängst du dich ins öde Weltgetriebe In diese ewige Schlacht von Qual und Sorgen Und leuchtest einmal noch aus fernster Ferne O komm, wie gern, wie gerne halt ich dich fest Und sind es Augenblicke Und ist es nur wie Sonnenblitz im Nebel Des Herzens nur ein schneller Kummerhebel Der bald versagt Ich schicke dir dankbar meiner Seele tief Empfinden Und ein unnennbar glückliches Vergessen Vertauscht den grauen Tag mir unterdessen Die Regimentsmusik spielt zur Parade Andächtig horcht die Stadt ihr auf dem Markte Ich stand, ein Knabe, ihren Klängen lauschend Und wenn sie mich zu hohem Flug erstarkte Fand ich ein Mädchen dort auf jenem Pfade Mit ihr die ersten Liebesblicke tauschend Und glühend, mich berauschend Folgt ich dem Kinde, die kaum fünfzehn Jahre Die Kirschenblüte sah am Baume zittern Das Blatt im Herbst verwittern Ich folgte, bebend, ihrem blonden Haare Und da, wohl kann's ein einsam Erlenbäumchen Das am entlegenen Wege träumt, bekunden Hab ich den ersten Frühlingskuss empfunden 3 Im Saale klingt ein fröhlich Gläserklirren Nach langer Felddienstübung im Casino Schmeckt uns das Essen und der Nierensteiner Vom Garten schallt ein lustig Konzertino Gelächter schüttert, Wort und Witze schwirren An Gräberkreuze dachte sicher keiner Doch neben mir saß einer Mein Herzensfreund, reich Ein Verzug der Frauen Leichtsinnig, hohen Geistes, ohne Schlacken Mit Kraft in Faust und Nacken Mit sanften Augen, die wie Pfeilchen schauen Der war heut still Was willst du Grillen fangen? Stoß mit mir an! Gut, geht's uns bis zum Sterben! Und böse brach sein Rheinweinglas in Scherben Es waren manche Jahre hingegangen Als einst in einer großen Stadt im Süden Ich meine Schritte durch die Straßen lenkte Schon wollte mich der lange Weg ermüden Durch zu viel Eindruck, den ich dort empfangen Und der, ein Netz, sich auf mein Auge senkte Da, wer, Nanu, wer schwenkte aus jener Gasse? Bin ich sinnesstrunken? Und vor mir stand mein alter Zechgenosse Gezogen aus der Gosse, ganz elend, ganz verkommen, ganz gesunken Und er, hast du für mich nicht ein paar Liere? Ich gab sie schnell, er eilte gleich von dannen Wie einst und jetzt Und meine Tränen rannen Vier Zieh hin, mein Orgeldreher Kaum hör ich noch von Weitem deine Klänge Die du mir viel verwünschter eben sandest Und mich tagabwärts bandest In alte, längst vergessene Herzensgänge Nun tauche ich wieder auf aus dunklem Schachte Denn vor mir steht, er muss sich noch gedulden Herr Nathanson, der Bräutigam meiner Schulden Ende von Eine Drehorgel zieht vorüber Aufgenommen von Sandra Schmidt Der Friedensengel Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Der Friedensengel Mit seinen Flügeln peitschte mich ein Traum Und ließ mich nicht die ganze Nacht hindurch So unaufhörlich quälte, schlug er mich Dass jäher Wechsel, Schlaf und Wachen folgte Ich wollte mich erheben Und stets schlief ich im nächsten Augenblick schon wieder ein Und träumte weiter Immer nur den einen, den einen Traum In wunderlichem Fortgang Am anderen Morgen endlich, ganz erschöpft Erhob ich mich Und wie nach langer Krankheit Uns eine Schwäche bleibt Vielleicht durch Jahre So konnte ich mich den ganzen langen Tag Nicht aus den Wirren meines Traumes lösen Bis ich die Kraft fand, in mir aufzuschreiben Wie sich Dachdecker manchmal von Turmspitzen An starken Stricken pendelnd niederlassen Um da und dort die Schäden auszubessern Und zwischen Himmel nun und Erde hängen So hing auch ich an starken Schwebeseilen Und saß auf einem Brett Und hielt mich fest an diesen Seilen Wie in einer Schaukel Nur dass ich mit den Beinen baumelte Ins Freie Statt der Turmwand zugekehrt Denn ich Ich hing im weiten Himmelsraum An keinem Kirchturm Nein, am Sirius So saß ich denn Und schaute in die Welt Nahm mein Etui Und smög mir ein Sigar an Saß völlig schwindelfrei Und schreckensfrei Selbst als mich ungeheure Vögel sahen Die schweren Flugs an mir vorüberflogen Zuweilen mit den Flügeln rüttelnd Standen So möchte ich sagen Standen sie vor mir Und eugten mich misstrauisch Finster an Und wollten mit den Krallen auf mich los Dann rief ich Husch Und schwang mein Taschentuch Und mürrisch Zögernd Zogen sie von dannen Mit einem Mal Hockt neben mir ein Männchen Ein putzig Kerlchen Wohl vom Sirius Es reichte Sitzend Knapp mir an den Arm Den links ich ausgestreckt Um mit der Hand am Tauwerk Mich ein wenig festzuhalten In meine Rechte Gab er mir geschmeidig Ein Opernglas Das unseren Gläsern glich Die wir im Feld Und im Theater brauchen Sieh nur hindurch Es hat die Eigenschaft Dass es genau dir alles zeigen kann Was du im Augenblick Zu sehen begehrst Und weil zuerst Sich deine Erde wohl Ich möchte drauf wetten Interessieren wird So nimm es vor die Augen Ich nahm's Und sah sie im System Mercatus Doch besser Ja als im System Mercatus Nenn ich's Ich sah sie wie einen Pfannekuchen Der glatt mit kleinen Knubbeln Vor mir lag Es hüllte nämlich Wolken Meine Erde Nur ragt aus ihnen steil Ist das ein Turm? Ist's ein Gebirge? Ragt etwas hervor Das ich mir erst Durchaus nicht deuten konnte Was? Ein Gesicht? Ein Kopf? Ein Engelshaupt? Wahrhaftig Und nun auch der Hals Der Rumpf Der klar empor Bis an die Hüften taucht Und lange Flügel Zieren seinen Rücken Hoch hielt der Engel Eine Friedenspalme Mit beiden Händen Hielt er sie zu Häupten So schritt er langsam Durch die dünnste Decke Jetzt auch erkenne ich Deutlich sein Gesicht Das wechselt immer fort Bald ist's treuherzig Und wie verklärt Von Liebe und Erbarmen Bald herzlich dumm Bald schaut es Idealisch Mit Schwärmeraugen In die Götterhöhen Bald sieht es aus Wie eine Heuchlermaske Der Friedensengel? Wie? Der ewige Friede? Ich rufe Halleluja Und Hurra Der ewige Friede Zog auf Erden ein Ach Plötzlich reißt der Nebel Wie Kartun Und hell im Morgenlichte Prunk die Erde Nun sehe ich auch Des guten Engels Beine Und seine Füße Weh Sie warten ja In einem Meer Von Blut Und Schleim Und Schmutz Das also ist Des ewigen Friedens Basis? Hier oben Hatte ich wirklich mal geglaubt Der Friede sei Auf Erden eingewurzelt? Genug, genug Da, nimm dein Glas zurück Ich danke auch Für all die anderen Sterne Dort ist das eben so Was soll das Ganze? Kampf Ewiger Kampf Ich auch zu dir willkommen Ende von Der Friedensengel Aufgenommen von Sandra Schmidt Das verschüttete Dorf Aus bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen Für Liebevox.org Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Ein heißer Juni Sonnentag Wie Säulen Grade Stieg der Rauch Der feiste Friedensengel lag Verschlafen Unterm Faulbeerstrauch Die heilige Cirilla Ging Am leeren Strande Hin und her Es warf ihr Aureolenring Ein Goldkränzchen Aufs blaue Meer Sie setzte sich Auf einen Stein Und nahm Zwei Zoll Hoch das Gewand Und tauchte Ihre Füße ein Ins Wasser Auf den weißen Sand Da kam Vom nahen Dorf Gelärmt Ein bunter Lauter Hochzeitszug Der schrie Betrunken Und verschwärmt Komm mit uns In den Nobiskrug Und tanz mit uns Verrückte Gret Du findest Manchen schmucken Mann Der mit dir In die Blumen geht Und dir Was Liebes Sagen kann Die heilige Hob zum Himmel Auf Die keusche Jungfräuliche Stirn Zurückwälzt Sich der wilde Hauf Vom Ufer Wie verworrener Zwirn Der Abend Sinkt Und seine Glut Verglüht Verwelkt Und sagt Ade Da schwimmen Plötzlich Durch die Flut Zwei Stiere Fernher Durch die See Ans Ufer Schnaufen sie Voll Zorn Und schütteln sich Die Tropfen ab Und wühlen dann Mit Huf und Horn Die Erde auf Als wie zum Grab Die Erde aber Fliegt weithin Und deckt das Dorf Geschwindet zu Und all der Gräuellärm Darin Ist bald verhallt In Todesruh Der volle Mond Steht Wolken rein Die Stiere Stapfen Rechts und links Vom Fräulen Mit dem Gnadenschein Durch all die starre Stille rings Die Heilige hat Zu guter Tritt Der mächtigen Tiere Hals umspannt So schreitet sie Mit sich am Schritt Hinüber Ins Legendenland Ende von Das verschüttete Dorf Aufgenommen Von Julia Niedermeyer An Emanuel Reicher Aus Bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen Für LibriVox.org Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Lieber Meister Großer Meister Künstler du von deinen Gnaden Wenn ich meinen Pinsel tauche Dieses Wort ist ganz entsetzlich In die schwärzeste Tattuschen Tu ich's heut Um dich zu ehren Tu ich's heut Um dir zu danken Gott mit uns Emanuel Ich gehe selten Ins Theater Doch seh dich Ich angekündigt Lass ich Alles andere liegen Stülpe meinen alten Filz auf Laufe schleunig An den Schalter Und belege eine Loge Strindbergs Vater Die Marquise Nie vergaß ich Deine Wunder Sudermann und Ibsen Hauptmann Und wie all die Großen Heißen Die du herrlich Vorgezaubert Bleiben stets Mir gegenwärtig Realistisch Idealisch Wirklichkeiten Fantasien Alles was du dann Verwendest Ist von aller schärfster Prägung Sehr begeistert Ging ich heimwärts Nein Nein Nicht gleich Himmel Himmel Ich habe sie gebrochen Aber jeder wird verstehen Was ich damit sagen Ich habe sie gebrochen all dein Sehnen möchte uns den Himmel öffnen, wo in Paradiesesgärten Christus uns in Liebe einigt. Friedensfürst Emanuel Ende von An Emanuel Reicher Novemberabend Auf den sehr schmalen Wiesenweg senkt sich die Dunkelheit. Von Ferne dringt der Schreckensruf eines Vogels durch die Stille. Wart er im Schlaf überfallen? Der Schrei klang wie die Angst des Lebens vorm Tode. Große, weiche, schwammige, schwarze Wolken, die langsam kaum sichtbar ziehen, lassen die Sterne nicht durch. Ich kenne die Gegend genau und wandere darum getrost den Pfad, nur begleitet von meinen Gedanken. Das Leben ist kurz, so kurz oft, dass wir im Keim, in der Knospe, in der Blüte schon sterben müssen. Und der so stirbt, hat das große Los gewonnen. Nichts ward ihm offenbar, von allen Qualen, Wirrsalen, Widersprüchen. Nur das Kind, nur die Jugend hat noch Furcht, hat noch Ehrfurcht vor dem verhüllten Bilde von Saiz. Uns, die wir schon längst in die helle Wüste hineinschritten, ist dies Bild entschleiert. Das nackte Leben, mit seinen Rohheiten und Rücksichtslosigkeiten, seinen unerhörten Ungerechtigkeiten, seinen Lieblosigkeiten und Verlogenheiten, mit seinem schändlichen Hochmut, mit seiner verbrecherischen Eitelkeit und mit seinen bitterwenigen Mai-Blütentagen. Andere Gedanken kommen, ein Wort fällt mir ein, das ich nie vergessen habe, das mir von meiner Amme oder von wem immer in frühester Zeit vorgetrellert worden. Eine Rose ohne Blatt schenke ich dem, der seine Ehre verloren hat. Ein Wort aus dem Volke? Wer hat's zuerst gesprochen? Hat's nicht einen tiefen, verborgenen, poetischen Sinn, der seine Ehre verloren hat? Wie oft verlieren wir sie, wir Heuchler im Innern? Äußerlich, oh, wir Ehrenwerten! Und weil das ganze Dasein, Zusammensein, ohne tägliche, stündliche Heuchelei ein Unding wäre, eine Unmöglichkeit, nun, da ist es unser ernstestes Bestreben Unsere äußere Ehre blank zu halten Unsere innere? Wer weiß davon? Wer sieht sie denn? Wie ein dunkelfahlgelber Kreisausschnitt liegt am westlichen Horizont der Lichtschein der großen Stadt, ein Abglanz ihrer unzähligen Laternen. Da keucht, rast das Leben, da rast auch das Vergnügen, der natürliche Drang, Mensch mit Menschen zu sein, Affe mit Affen, Spatz mit Spatzen. Denn schnell ist unser bisschen hin- und hergehüpfe vorbei, schnell gleich einer Regenböe. Ich wohne in meiner selbstgewählten Einsamkeit, in meiner unantastbaren Einsamkeit. Auf meinen abgelegensten Spaziergängen begegne ich keinem Menschen. Ah, in mein Zimmer kommt kein Mensch. Ah, ja, ah, ah, ah. Dieses blödsinnige Ah ist das unausdrückbare Zeichen meiner höchsten Wonne. Wer im Verborgenen lebt, lebt gut. Und Ehrgeiz und Ruhm, diese beiden gefräßigen Bestien? Ich mag mich nicht auffressen lassen. Und was ist die Sternenwelt des Nachruhms? Die kleine Spielmaus der großen Katze Vergessenheit. La, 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 la. Bleibt mir vom Halse mit ihnen und stört mir nicht meinen gesunden Schlaf. Der mattglänzende Kreisausschnitt am westlichen Horizont. Die große Stadt mit ihren Blumensälen und dergleichen. Warum soll ich nicht auch mal ausspannen? Mein Bahnhof liegt in der Nähe. Stündlich fährt ein Zug. In neunzehn Minuten bin ich da. Und dann zwölf Stunden hindurchtanzen. Rechts herum und links herum. Immer mang das Publikum. In zwölf Stunden Walzer tanzen ist denn lieber ein Verbrechen? Darf man denn nicht zärtlich sein? Das erfrischt und erquickt Leib und Seele nach dem vielen Alleinsein. Und das Herz muss ab und an auch ausruhen. Wie die Arbeit. Was sehe ich dort? Mein erleuchtetes Häuschen. Es entsteht in mir eine kleine Balgerei. Ariman und Ormuzd geben sich Maulschellen. Ormuzd siegt. Mein erleuchtetes Häuschen. Und ich eile ihm zu mit Dank und Sehnsucht. Wie traulich ist's, wenn ich eintrete. Wie erfreuen mich immer wieder an den Treppenwänden meine Redigee und Volets. In meinem Arbeitszimmer wartet schon auf mich die brennende Lampe. Hurra, was ist das? Meine Kinder rufen mir aus ihren Bettchen. Papa, Papa. Gleich, gleich. Gute Nacht, gute Nacht. Dann geht's an den Schreibtisch. Und ich stülpe mir über den Schädel das Bequemste auf unserer Erde. Die große, behaglich schützende, Angstmeier genähte, Jotte doch lasst mich zufrieden, Nachtmütze des Philisters. Ende von Novemberabend Die neue Sintflut aus Bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Die neue Sintflut Ein Bauer hieß Max Zyprior, sein Eheweib hieß Kunne Flor. Kunigunde war noch morgen jung, Markus sah schon die Abenddämmerung, doch lebten beide friedevoll, wie jedes Pärchen leben soll. Max ging, ein Kerl von Korn und Schrot, den Weg, den ihn die Pflicht gebot, nur brachten manchmal ihn zum Wanken recht wunderliche Weltgedanken, sodass er dann, in sich gekehrt, von seinen Schrullen ward verzehrt. In der Kirche jeden Sonntag war Max immer der Erste am Altar und hörte seinem Pastor zu, mit tiefer, andachtsvoller Ruhe. Der predigte einst mit Eichenknütteln, um die Bauern nach Kräften aufzurütteln. Lass endlich ab von Brassen und Saufen und lass die bösen Buben laufen. Seid wachsam, sonst schickt Gott der Herr noch einmal seine Sintflut her. Dann müsst ihr elendiglich ertrinken und in den Höllenfuhl versinken. Max Cyprior auf dem Heimweg dachte, wie Noah einst seine Kasten machte, wie Vater Noah mit seinem Kniff endlich aufs Trockene setzte sein Schiff. Das will ich auch, kommt wieder die Flut. Ich bin der Deichsel auf der Hut. Er nimmt sich seinen Backdruck her und legt hinein die Kreuze und quer. Speck Butter, Schinken, Wurst und Brot, so hat es wahrlich keine Not. Mit Stricken um die Dachfürstlatte befestigt er seine Hängematte und wälzt sich jede Nacht selbst hinein und schläft ganz sicher in seinem Schrein. Jetzt mag da kommen, was da mag. Ich erwarte den großen Sintfluttag. Die Taue schneide ich dann abgeschwind und segle hinaus in Noas Wind. Seine hübsche Frau, Frau Cunefloren, denkt, dazu bin ich nicht geboren, dass ich hier unten immer allein in meinem verwitweten Bett soll sein. Der Schmied des Dorfs, Klaus Vivian, ein Mädchenjäger und Galan, nicht wenig von sich eingenommen, sagt sich, die Sache wird mir frommen. Und eines Nachts, der Hahn träumt süß von seinem Düngerparadies? Die Sterne sind noch nicht gewichen, kommt Vivian, der Schmied, geschlichen. Er tastet sich ans Bett durchs Haus. Doch Kunchen hört den Nikolaus und zeigt ihm ihren breiten Rücken und kichert und lacht ihn aus mit Tücken. Hält Vivian brummt. Die nächste Nacht wird schon die Fackel angefacht. Allein die nächste auch und die dritte verweigert Florchen seine Bitte. Da rast er leise. Betrügst du mich? Na warte, ich betrüge dich. Und abermals tappt er mit Flüstern und Flehen auf Strümpfen her und spitzen Zehen. In der rechten Hand hält er überdeckt ein glühend Brenneisen versteckt. Und Kunuflor zeigt voller Tücken, ihm lachend wieder den breiten Rücken. Da lässt er mit dem heißen Eisen ein bisschen auf seine Tücke beißen. Frau Florchen schreit, hol Wasser, hol Wasser. Der Bauer hört oben, hoch Wasser, hoch Wasser. Ritsch kappt er, ratschrumst seine Taue und plumpst Kopf über ins Ungenaue. Saust durch eine Luke, froh wie am Ziele, polternd auf die steinerne Diele und bricht sich in Knoll und Knall des Falts seinen braven, dicken Noah-Hals. Ende von Die neue Sintflut Aufgenommen von Anna Samrowski Mächtige deutsche Pappel Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Mächtige deutsche Pappel Vor meinem Fenster steht ein Baum. Ich sah in manche Jahre grünen Das Leben steigt, das Leben fällt Was kümmert das den alten Hühnen? Im Herbst da taumeln nach und nach Müde die Blätter von den Zweigen Doch schlägt die Drossel, dann erwacht Der Winterwald aus Schlaf und Schweigen Und wieder Herbst Es stirbt das Laub, das noch vor Wochen Sommergrüne Doch nächstes Jahr im Ostertraum Was raunt der alte, finstre Hühne? Ende von Mächtige deutsche Pappel Die Falschmünzer Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die Falschmünzer Alles fertig? Nichts vergessen? Spricht der Alte zu dem Jungen Der kommt wie ein Luchs gesprungen Nimm die Lupe Sieh die Scheine Zwillingsbrüder, echt Ich meine, täuschend ähnlich und solid Findest keinen Unterschied Spricht der Junge zu dem Alten Einen Blauen gib mir heute Denn ich kenne dumme Leute Die ihn ohne Ahnung wechseln Weißt die Sache gut zu drechseln Hulda schmollt Doch zeig ich Gold Ist mir meine Hulda holt Spricht der Alte zu dem Jungen Dummer Bengel, wirst du schweigen Sonst will ich den Stock dir zeigen Du besäufst dich, lause Peter Protz, dein Trinkgeld wird Verräter Warte auf den Kavalier Ehe es dämmert, ist er hier Der versteht es, Geld zu wechseln Der versteht es wie die Grafen Macht die Rothschilds selbst zu scharfen Der bringt gutes Geld in Haufen Können dann die Welt uns kaufen Wechselt wie ein Herberon Kennt das Leben Hat ihm schon Das, was mir die Teilung einträgt Alles geb ich meinen Kindern Kein Gericht kann's je verhindern Denn ich trag's ins Bankgebäude Das ist meine einzige Freude Werde ich mal gefasst Nun gut, hab gesorgt für meine Brut Klingt ein Ministrantenglöckchen Klingling, das geheime Zeichen Gleich wird sanft die Türe weichen Kommt geschniegelt und gebügelt Tritt ein Herr Verstand gezügelt in die Werkstatt Hochgereckt He, Monockel und Glas Sekt Achtung, Grandsigneurs Allüren Tadellos sitzt Rock und Weste Ein Minister jede Geste Handschuh prima Der Zylinder ist allein schon Goldsackfinder Und die feinfein Pantalons Damals Mode mit Galons Lachend spricht er zu den beiden Hab viel Geld in meinen Taschen Lauter Echtes Nur nicht Paschen Nur Geduld und weg die Hände Aufgepasst Jetzt kommt die Spende Ich die Hälfte mit Verlaub Ihr zwei Viertel nehmt den Raub Kinder waren das Kuriosa Einen Kellner in Monaco Fand ich mit sehr leerem Chaco War zwei Tage in den Laren Witt muss acht Uhr vierzig fahren Tausend Franschein Chanché schnell Und verließ drauf das Hotel Auf dem Train nach Bordigera Traf ich Miss Honoria Birndl War ein gar nicht übles Dirndl Machte Liebschaft mit der Lady Säuselt bald sie Dearest Eddie Can you change me thousand Mark? Oh, my love, here is the Quark Dann war ich in Deutschland wieder Sattelplatz im Trippelgarten Wo die feinen Herren starrten Abends je Graf Honiglöwe Arthur von der Grünen Möwe Bank gehalten Mitternacht Braunen Lappen losgemacht Auf dem Ball beim Herzog Flafla Schst! Es knistern Trepp und Dielen Hands off! Sechs Revolver zielen Und die drei sind rasch gebunden Aller Reichtum Futsch verschwunden Rutsch vorbei die Herrlichkeit Eigentlich Es tut mir leid Ende von Die Falschmünzer Aufgenommen von Eva K. Der Hunger und die Liebe Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Der Hunger und die Liebe Gänsehautballade im Benkelsängerton Tunkomar und Teutelinde Welch ein zärtlich junges Paar Eher gemächlich Sie geschwinde Furie sie Eher dromedar Eher phlegmatisch und platonisch Süßes Lindchen München her Sie dämonisch Denkt lakonisch Er ermannt sich nimmermehr Sonntags Ausflug Treu beflissen Jedes Mal ein leckeres Fest Er häuft ihr die besten Bissen Sich bescheidend mit dem Rest Dann nach Hause Vor der Klause Küsst er ihr galant die Hand Sitzt die arme kleine Mause Stets allein vor ihrer Wand Hindernisse aller Sorten Türmen sich der schönen Braut Hier die Eltern Geldschwund dorten Und der Bräutkamm steht benaut Mählerfamme Teutelinden Wird es glücken Klipp und klar Sich mit Tunkomaren zu binden Wo's auch sei Am Traualtar Sie beschließen zu entfliehen Nicht zu warten Nein Sogleich Und Poseidon Nach oben Im Blätterraum Tunkomaren zu binden Aber diese Pfeift darauf Eilends wird der Hunger Stärker Immer stärker Ganz enorm Endlich wird er Feuerwerker Und zersprengt die Anstandsform Tunkomar springt aus der Tute Wird Berserker Goliath Teutelindchen schwimmt im Blute Tunkomarchen frisst sich satt Ende von Der Hunger und die Liebe Aufgenommen von Eva K. Wie, ein Gazelle? Aus bunter Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Wie, ein Gazelle? Mein Haus umschnürt mit Efeuranken Wo sich im Herbst die Spatzen zanken Mein Haus, wo ich geboren bin Vor dem zwei Silberpappeln schwanken Mein Haus, wo ich erzogen bin Um das die Schwalben ziehen Die schlanken Wo Sommerheiße, Rosen sanft Im Südwind schaukelnd, wohlig wanken Mein Haus, in dem ich her allein Befehlen kann Ganz ohne Schranken Mein Haus, wo schwere Sorgen mich In Wirklichkeit und in Gedanken Nachts, oft wüstwild umstürmten Bis die Sterne in die Sonne sanken Mein Haus, wo manche Bohle wir In kühlen Zimmern fröhlich tranken Mein altes Haus, mein altes Haus Soll ich zum letzten Mal erkranken Sei meinen Lieben Schutz und Schirm Schlägt mir der Tod ins Herz die Pranken Ende von Wie, ein Gazelle? 57 Ein Tag aus dem Leben des kleinen Herrn Wolf Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Ein Tag aus dem Leben des kleinen Herrn Wolf Er ist gerade drei Jahre alt und denkt noch nicht an Meucheln und Morden Ist er auch Lilliput noch und Lamm? Schwillt ihm zuweilen doch schon der Kamm Lockwagen, Lockwagen, war sofort, als er erwachte, sein erstes Wort Nur Geduld, mein Wölfchen Ich muss ihn erst schmieren Dann kannst du mit ihm umher kutschieren Nun ist er im Hemdchen mit bloßen Beinen Entsetzlich auf den kalten Steinen Du kannst dir ja den Tod wegholen Stockschwere Not, was sind das für Kapriolen? Beim Waschen und Anziehen schreit er stark Ich höre es bis in mein innerstes Mark Auf meinem Zimmer Und das liegt weit Von allen Tageslärm sonst gefeit Wenn er frühstückt, bleibt kein Rest Mit dem Händchen hält er sein Milchkännchen fest Und trinkt es wahrhaftig bis auf die Neige Oh Gott, es tropft aufs Schürzchen Ich schweige Dann geht der Spektakel munter los Im Lachen und Weinen ist er groß Die erste Post Die muss er mir bringen Die lässt er sich von keinem entringen Kaum habe ich meine Briefe gelesen Hör ich schon wieder ein Teufelsunwesen Aus dem Papierkorb reißt er ein Kuvert Nun, was willst du haben? Ein Hottepferd? So zeichne ich ihm ein Haus Eine Muku Bis er mich endlich lässt in Ruhe Aber ich komme trotzdem nicht davon Erst will er noch haben Den Luftballon Der gestern flog über unsere Wiesen Den kann er nicht vergessen, den Riesen Was? Mehr? Nein, sag ich Jetzt hat's ein Ende Hab keine Zeit Geh, wasch dir die Hände Da legte sein Köpfchen ins Genick Na, wer hält denn aus Solchen Unschutzblick? So zeichne ich ihm ferner Ein Viergespann Einen Wagen Und einen Jägersmann Er scheint sich auf etwas zu besinnen Ich danke dem Schöpfer Er läuft von hinnen Wohin sich wohl seine Füßchen wandten In die Küche Zu den Lieferanten Besonders kennt er Und kennt sie genau Die alte Wenden Die Kuchenfrau Die alte Wend Die Kuchenfrau Die kennt alle Menschen ganz genau Nun holt er sich Abels Puppe Mienchen Dem Pudel Das Lämmchen Und das Kaninchen Der Pudel Das Kanickel Und das Schaf Sind alle aus Werk Und Wolle brav Doch dem fehlt ein Auge Dem fehlen die Ohren Das Schäfchen Hat gar ein Beinchen verloren Bald liegen sie alle Im Zimmer verstreut Es scheint mit ihnen Zu Ende heut Hinaus ins Freie Hinaus in den Garten Wo ihn die kleinen Piepfügel erwarten Und wo er die Rosen will beehren Und leider auch die Stachelbeeren Der gutmütige Sander Der Gärtner Hört böse Das herannahende Tummelgetöse Und mit finsterem Misstrauischen Sinn Sieht er auf den zarten Zerstörer hin Denn der tobt mit Schaufel Und mit Hake Wie nichts Guts Herum im saubern Parke Träbt hier ein Loch Verschüttet dort Sand Macht überall Unfug Auf Beten im Grand Was? Weggelaufen? Wo ist denn der Bengel? Aus dem wird's sicherlich Niemals ein Engel Er jachert die Enten Und den Hühnerstall Öffnet er Scheuslich Mit Knall und Fall Die liebe Ida Sucht kreuz und quer Und rennt vergebens Hinter ihm her Geschrei? Oh jeherum Er liegt in der Pfütze Sein neues Kleidchen Die neue Mütze Die liebe Ida Er trägt ihn ins Haus Hilf Himmel Wie sieht der Junge aus? Zuweilen ist er Recht eigensinnig Brillt Nein! Nein! Ich will nicht Süß bin ich! So geht's den Nachmittag Weiter und weiter Bald störisch Bald lieb Bald heulend Bald heiter Endlich kommt der Abend Heran Und wir sind los Dem Purzelmann Er schläft Im rechten Arm Hält er sein Mänchen Im linken Das arme Kaputte Kaninchen Mein Sohn Tolle Furz Solang es geht Rasch sind die Schönen Tage Verweht Und weit Liegt im Nebel Ach Weglos weit Die Kinderzeit Die Kinderzeit Ende von Ein Tag aus dem Leben Des kleinen Herrn Wulf Aufgenommen von Monika M.C. Die nächtliche Trauung Aus bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die nächtliche Trauung Da wachsen keine Rosen Da wächst kein Rosmarin Tief liegt das Dorf in seinem Frieden Türen und Tore Siegelt der Mond Das Kirchlein Ein wenig abgeschieden Ist sein langes Alleinsein gewohnt Der Kreise Pfarrer Und seine Gemeinde Schlafen sanft Und Wächter und Hund Denken im Traum selbst An keine Feinde Alles schweigt Wie graues Grund Und es flüstert doch Wie von irgendwoher Das Dorf kaut An der Westseeküste Weit oben im Nauden Im Jütenland Sinds Ruderschläge Wer es nur wüsstet Mit der Flut Strebt schnell Etwas an den Strand Gleichmäßiger Ruderschlag Wie auf Kommando Wohl zwanzig Parkassen Enttauchendem Meer Eine Stimme Vorn ruft Avanti Mirando Und zwanzig Parkassen Fliegen her Steigt denn ans Ufer Ein ganzes Volk Plötzlich stehen An des Seelsorgers Lager Zwei Menschen Mit Grasgrünen Masken vor Heraus Hebt an der eine Frager Wir suchen dich Du bist der Pastor Der andere spricht Sieh tausend Zekinen Hier in der linken Hand Halt ich sie fest Oder willst du den Dolch dir verdienen Dann gib dir meine Rechte Den Rest Und Dolch und Zekinen Wiegen gleich Der Erste spricht Lass die Heilgen walten Eradebrecht Sein Deutsch ist schlecht Du sollst jetzt eine Traurrede halten Mach's kurz Und mach es schlicht und recht Und gleich eine Leichenpredigt Dran knüpfen Heraus nun Und rasch in deinen Talar Dann darfst du wieder Ins Bett durchschlüpfen Doch erst Komm mit an deinen Altar Und bebend folgt ihnen Der alte Mann Wie sie draußen sind Sieht er von zahllosen Kerzen Inwendig glänzend Sein Gotteshaus Und hört die Musik Aller Lebensschmerzen Aus dem gewaltigen Orgelgebraus Er wankt Die beiden müssen ihn stützen Er betet laut In die Nacht hinein Der Himmel Wird mich vor Satan schützen O Jesus Lass mich nicht allein Und dann betritt er Die Schwelle Er prallt zurück Auf Gängen und Sitzen Wartet der Hof Geschmückt wie zum Ball Uniformen und Orden Blenden und Blitzen Wie sonnenbeglitzerter Schneekristall Viele Admirale und Generale Und noch mank anderer Offizier Füllen mit ihrem Galaschstrahle Des schmucklosen Kapellchens Enges Revier Und der Priester tappt Wie im Traum nach vorn Er findet vor dem heiligen Schrein Einen finstern Herrn Verwelkt und grau Bei ihm die Braut Wie im heiligen Scheine Jung wie am frühen Tag Der Tau Ihr stiert aus dem schwarzen Lockendunkel Ein Diamant von wahnsinnigem Wert Über ihr bleiches Gesicht Irrt sein Gefunkel Ihre lieben Augen Sind Tränen verhärt Der Prediger hält seinen Trausamern Und gleich darauf Wie ihm befohlen Hält er mit tiefster Ergriffenheit Eine Leichenrede Er schluchzt verstohlen Denkt er an Gottes Gerechtigkeit Der Myrtenzweig Und die Gräberblume Verschlingen sich zum herben Kranz Beide gepflückt aus der irdischen Krume Blühen sie empor In den himmlischen Glanz Der arme Geistliche tappt zurück Er taumelt Wie von Schwindel befangen Sein Geist ist verwirrt Kein armender Schluss Knapp ist er 30 Schritte gegangen Hört er einen Pistolenschuß Der packt ihn die Angst Der packt ihn entsetzen Kaum tragen die zitternden Füße ihn fort Wollen die Höllenwölfe ihn hetzen Er hört sie heulen Er stöhnt Mord Mord Ohnmächtig fällt er am Gartenzahn hin Und er erwacht Und schleppt sich zum Küster Der, gleich hochbejahrt Knapp schlullt und lacht Und erzählt wie ein Irrer Ihm mit Geflüster Was er erlebt hat diese Nacht Die beiden Kreise trotteln versonnen Einem Teiche vorbei Im Zwielicht gefüllt Der Teich steht still Wie zu Stahl geronnen Nun regt ihn Ihr schlotterndes Spiegelbild Dann treten sie ein durch Kirchenportal Das Morgenrot spielt Zum Erbarmen Um die junge erschossene Frau Die mit weit ausgebreiteten Armen Vorm Altar liegt Im Dämmergrau Die Mürter ist ihr vom Haupt gerissen Um ihre Stirn knittert ein Kranz von Stroh Gibt es ein großes Weltgewissen? Gibt es ein Vöglein? Heißt nirgendwo? Ein Dreimaster Schaukelt Auf vorsehen Ende von Die nächtliche Trauung Kleine Legende Aus bunte Beute Von Detle von Lilienkron Aufgenommen Für LibriVox.org Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Kleine Legende Heute bin ich durch Ried und Rohr gegangen Durchs Moor hindurch Ums Moor herum Luft und Land waren leer und stumm Dann hat ein Zischelwind angefangen Ich nahm, wie man so tut im Schritt Ein ausgewachsen Schilfblatt mit Und entdeckte auf der inneren Seite Zwei Vertiefungen in gleicher Weite Als hätte dort jemand hineingebissen Mit seinen Zähnen hineingerissen Ich kenne lange die tiefe Sage Das Volk erzählt sich's noch heutzutage Als der Heiland über den Kidron ging In der Leidensnacht In ein Zittern befing Da riss er aus Des Bächleins Rohr In seiner Angst Ein Schilf empor Und biss Wie vor Schmerz In das Blatt hinein Und prägte die Vorderzähne Ihm ein Auf jedem Schilfblatt Blieb seitdem Der Einbiss Als ein Wunder stehen Erst konnt ich nicht Von der Stelle weichen Und küßte demütig Das heilige Zeichen Dann stampft ich wild Auf den brüchigen Grund Dass es erdbebte Im ganzen Torfstich rund Und ich lief glutrot weg Aus Ried und Rohr Bis ich mein Moor Aus den Augen verlor Ende von Kleine Legende 60 Das Paradies Aus bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Das Paradies So viel Vöglein Schlankenschlanken Schwalben Und Libellen Ruhen ihre zitternden Flügel Aus im Schilf Weit aus dem Park Klingt Guilio Guilio Des Pirols Ruf In hohen Gartenbäumen Wie gelb und schwarze Bälle Gaukelt er Mir gegenüber Dicht am Wasserrand Biegt sich Umtanzt Von weißen Schmetterlingen Mit Lilla Locken Völlig überbürdet Mit seinen Blüten Ein Zeringenbusch Kommt Kommt Und pflückt mich doch Kommt keiner her Um meiner Liebe Prangen zu bewundern Nicht fern davon Steht eine Enachseiche Die ihre jung Grüngoldigen Blätter Sträubt Und zwischen Eiche Und Zeringenbusch Erscheint Gemach Aus tiefen Schatten Patschend Ein Löwenpaar Ein Zicklein Weiß wie Schnee Umspringt es wie ein Hund Der seinen Herrn Nach langer Trennung Endlich wieder sah Die beiden Löwen Legen sich ins Gras Wo der Zeringenbusch Sein Pfingstfest feiert Das gelbe Fell Die dunkle Zottelmähne Sind überwölbt Vom Lilla Blütenrausch Ein Fleck Von kleinen brennend Roten Blumen Lauscht zu mir her Aus einem Wiesenstück Es ist ganz still Die Sonne schwitzt Und schweigt Die Vögel So dahin und wieder fliegen Machen im Fluge Nur ein Zartgeräusch Wenn sie bei meinem Ohr Vorüberschießen Wo bin ich denn? Ach so Im Paradies Fünf Stunden später Die Vögel Die Vögel Sitzt eng gedrängt, all alles durcheinander. Weiber und Männer, die zu viel getrunken. Und nun mit wildes Temgiole jubeln. Skatmenschen, denen aus den dicken Knöcheln das Blut schier rinnt vom harten Tisch aufschlagen. Dampfende Mädchen, die vom Tanzsaal kommen. Oh, ein entsetzliches Klavier, Bärsäckert. Ein Club erscheint, der Club, klein Pfeilchen, du. Voran ein Mann mit langem grauen Bart, Der würdevoll in seinem schwarzen Gürtel, Mit finsterer Augenbrau, geschwellter Brust, Ein Banner hoch herträgt, klein Pfeilchen, du. Die Quasten halten ernste Jünglinge. Jetzt stimmt der Sängerchor des lieben Clubs Gesang an, Wenn die Eichenwälder rauschen. Gelächter, raufen, saufen, kreischen, krölen. Da fährt der Wagen mit Prinzess vorbei. Sie sieht mit großen, staunend großen Augen den Wirrwarr an. Er scheint ihr zu gefallen. Sie klatscht in ihre Händchen und ruft selig. Le Grand Jadet, oh, c'est le Paradis! Ende von Das Paradies Aufgenommen von Monika M.C. Ein Bauerngrab Aus bunte Beute von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Ein Bauerngrab Wo in der Kirche kühlen Gängen Sich Fliese dicht an Fliese reiht Und Gräber sich an Gräber drängen Ist jeder Wappenspruch geweiht. Hier ruht in 96 Truhen Ein Altgeschlecht vom Leben aus In Seitenstrumpf und Eisenschuhen Im Panzer und im Genter Flaus. Die Ritter sind drauf ausgehämmert Mit Helm und Schwert und Schildereien Und wenn der Abend sie umdämmert Dann ist der Klan für sich allein. Wie auf den Bildern Altermeister Familienkinder, Elternpaar Gleich Orgelpfeifen, Biedergeister Die Hände hebend zum Altar So sind auch hier sie ausgehauen Gleich Orgelpfeifen, Kind bei Kind Als Schluss nach oben Väterfrauen Die zum Gebet versammelt sind. Doch draußen auf dem Gottesgarten Liegt eines freien Bauernstein Er will den jüngsten Tag erwarten Dann steht er auf, aus seinem Schrein Ich wär'n Buarassenkönig Ein Buarwerk, kein Edelmann Das klingt wie Pauk und Hafentönig Stolz wie ein edler Feldtyrann Er lässt sich aus dem Marmor graben Kann's dort der Ritter, kann er's hier Statt eines Wappens Zier und Gaben Den Pflug, den Kornsack und den Stier Gleich Orgelpfeifen knien die Kinder Sechs Töchter links, sechs Söhne rechts Voran zwei Erdreichüberwinder Vater und Mutter des Geschlechts Und zwischen Ahnmann und der Ahne Und ihrem ganzen Nachwuchshauf Steigt Christus mit der Siegerfahne Frohlockend aus dem Grabe auf Ende von Ein Bauerngrab Das Schlachtschiff Temeraire 1796 Aus Bunte Beute Von Detlef von Lilienkron Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Das Schlachtschiff Temeraire Frei nach Henry Newbold Der Morgenruf will verklingen Keine Nachtwache legt sich aufs Ohr Die Blaujacken summen und singen Beim Putzen von Raum und Rohr Der Morgenruf will verklingen Das Schiff fährt mit schwellenden Schwingen Die Blaujacken summen und singen Beim Putzen von Raum und Rohr Lustig Lasst die Lunden glimmen Temeraire Temeraire Los Kartaunen Löst die Stimmen Temeraire Temeraire Lustig Lasst die Lunden glimmen Los Kartaunen Löst die Stimmen Lasst in Liebe uns ergrimmen Für die Fighting Temeraire Der Mittagsruf will verklingen Das Schiff fliegt mit sausenden Schwingen Die Blaujacken summen und singen Und Ladengeschütz und Gewehr Wut und Weh aus Donnerschlünden Temeraire Temeraire Wer bleibt nach Wer wird's verkünden Temeraire Temeraire Wut und Weh aus Donnerschlünden Wer bleibt nach Der Welt zu künden Wie sich Tod und Ruhm verbünden Auf der Fighting Temeraire Kein Abendruf will erklingen Die Sonne taucht unter in Blut Und Geisterstimmen singen Von Lorbeer und Löwenmut Es breitet die Nacht ihrer Schwingen Kein Abendruf will erklingen Nur Geisterstimmen singen Von Lorbeer und Löwenmut Fern im letzten Abendschimmer Temeraire Temeraire Treibt das Schiff im Flutgeflimmer Temeraire Temeraire Fern im letzten Abendschimmer Treibt das Schiff im Flutgeflimmer Doch in Englands Liedern immer Lebt die Fighting Temeraire Ende von Das Schlachtschiff Temeraire Aufgenommen von Klaus Weyers Das Großen Kurfürsten Reitermarsch aus Bunte Beute von Detlef von Lilienkron aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Das Großen Kurfürsten Reitermarsch Das Großen Kurfürsten Reitermarsch von Kuno Grafen von Moltke Bataillon Garde Trio 1806 Der finländische Reitermarsch 1630 Der Hohen Friedeberger Der Thorgauer Wilhelmus von Nassauen 1581 Das Leben Das Leben Das betrunkene Weib Sagt Pieper Kurt Pieper Sagt's in seinem Fegefeuer Als ich das las Was? Stach mich eine Viper? Ist das in meinem Hirn nicht ganz geheuer? Da Eines Tages Grad sitz ich bei Rieper Für gutes Pilsner zahle ich jede Steuer Und fuhr allein In meinem Träumenachen Da fing ich plötzlich Furchtbar an zu lachen Das Leben Ein betrunkenes Weib Inmitten von Tannhäuser Und Faust Ich find's famos Und hab nicht mehr Mit mir herumgestritten Und sage laut Der Ausspruch Ist grandios Das Leben Torkert stets Mit schwanken Schritten Bald hier Bald dort Betrunken Uferlos Wenn Shakespeare Dieses Wort gesprochen hätte Wir priesen es Als eine Wunderstätte Shakespeare Ja wenn er heut gekommen wär Der Staatsanwalt Hätt ihn sofort am Kragen Der Irrenarzt Nimmt Leichen ins Verhör Die Bühnen Würden ihn mit Hohn wegjagen Der Philosoph Der Ästhetiker Sie würden sich Im Schlafrock überschlagen Was täte wohl Der Kritikus indessen Von Fassungslosigkeit Sein Hemd benessen 300 Jahre Schlang die Ewigkeit Heute wagt es keiner Ihn mit schmutzigen Fingern Zu zerren In die Alltagsledernheit Die Götterstirn Im Batzig Zu befingern Heute leuchtet Seine Krone Unentweit Von Erzengeln Umrahmt Und Palmen schwingen Was gibt uns Shakespeare Seht Das nackte Leben Wie's jeder König Jeder Kuhhirt leben Er streut mit unerhörter Fantasie Schicksale vor uns aus Nichts ist Tendenz In allen seinen Werken Sein Genie Siegt über jeder Schule Konvenienz Der heiligen Sterne Himmels-Szenerie Holt er herab Und pflanzt Geleucht und Lenz In unsere Raps Und Runkelrüben Prosa Nam Haec Est Nostra Vita Dolorosa Verstünde doch die Zeit Den echten Dichter An Häppel Haben wir An Kleist Verbrochen Was niemals wieder Was sind das für Lichter Die plötzlich Vor mir leuchten Prasseln Kochen Wen seh ich Drohend stehen Im Flammentrichter Mir fährt vor Schreck Das Zittern in die Knochen Ist das Belohner Mit dem Fackelbrande In schwerer Rüstung Schrecklichem Gewande Nein Ich bin nicht Belohner Nicht Meduse Die vor dir steht Und deine Ängste schaut Sei nicht so Zimper Albern Und Konfuse Pfui Deibel Seh ich deine Gänsehaut Verwandelt hab ich mich Ich bin die Muse Verwandelt hab ich mich Zur Eisenbraut Mein blankes Schwert Soll heut den Text Dir lesen Du hättest ihn verdient Mit Busch und Besen Stets Hast du mich Ein altes Weib genannt Mich eine böse Vettel nur gescholten Ich gab dafür Dir lächelnd Meine Hand Und hab mit Liebe Deinen Hohn vergolden Und unserer Kinderwut Und Hindernissen aller Art Verborgen Nun also Glück und Unglück Haben beide Den selben Wurzelstock Im Daseinsleide Frisch in den Kampf Dann sollen meine Hände Und wenn du auch mal Und wenn du auch mal Übern Schwengel haust Ich breche dir dafür Nicht Arm und Bein Nur bitt ich Trotzdem Logisch Wenn du baust Wie's auch herauskommt Stein muss stehen Auf Stein Dein Verstor auf Und lass Otavensinger Die Lämmer Und die Löwen Aus dem Zünger Ein Ballsaal Der so hell beleuchtet ist Als hinge hier Die Sonne Selbst als Lampe Wo die Gesellschaft Ihr Ennui vergisst Im Tanz Im Flirt Im Médecins Schlampampe Gefächer Männerlug Und Weiberlist An und um Säulen Auf Galerie Und Rampe Kurz Gut und böse Menschen Frech und froh In anderen Ständen Ist das ebenso Der tanzt Die Liebe Mit der Fantasie Der Strohkopf Mit der klugen Baroness Die dumme Baroness Mit dem Genie Ein schmucker Millionär Mit der Contesse Der Ehrgeiz Und die Eitelkeit Chung-Chi Die tanzen auch Mit auf Der Kuppler-Messe Herr Ehrgeiz Und Frau Eitelkeit Fürwahr Ein, glaube ich Gut Zusammenpassend Paar Plötzlich Was ist Bald hier Bald dort Schriegt eine Schriegt einer auf Schlug neben sie Der Blitz Es zuckt Was durch Die ganze Tanzgemeine Der stiert Der springt Wie rasend Auf vom Sitz Als zögen jenen Hastig eine Leine Als trefe diesen Scharf Ein Messer Ritz Und eine Exzellenzdame Fällt in Ohnmacht Wie von Schauder Über Welt Es treibt sich Unsichtbar Umher Der Tod Ich seh's In unserem bunten Menschenschwarm Er langweilt sich Er zischelt Sehr devot Und bringt allmählich Alles in Alarm Zynismen Flüstert er Macht weiß Und rot Die Wangen Aller Die sich Gott erbarm Herr Pfiff Ein artiger Anekdotenschmeißer Merkt bald Ihn übertrumpft Ein Zotenreißer Was nieselt Mir ins Ohr Der Sensenritter Ich hör ihm zu Und hör sein Wort genau Poete Bring dich Hinters Hundegitter Denn du gehörst Nicht In den Nabob-Bau Du wirst Verlacht In diesem Goldgeflitter Und deine Aussichten Sind hier Sehr flau Die Dichter sind Freund Freilichrat Muss pumpen Des Himmels Prinzen Und der Erde Lumpen Es hält nicht länger Die Gesellschaft fest Ein Hasten Schieben Schubsen Stoßen Schreien Panik Und Flucht Aus dem Verfluchten Nest Ein jeder Will Der erste Draußen sein Ein fetter Gott A Chevalon Gepresst Quietscht Wie ein Falker Ach sein Armgebein Der Tod Ist hämisch Aus dem Saal verschwunden Um gleich Erst recht Sein Dasein Zu bekunden Panfaren Schmettern Grässliche Fanfaren Und je links Wie durch Bann Stockt das Gedränge Und hart Entsetzt Aufs weitere Verfahren Und schwitzt In seiner Fürchterlichen Enge Ein Hoffräulein Kann sich den Ruf nicht Sparen Wenn Strumpfband Rutscht Schon Prügelt sich Die Menge Die Tür Geht Auf Und die Fanfaren Schweigen Und jeder Muss sich Geht's Noch Tief Verneigen Der Zeremonienmeister Bahnt voran Ein Herr In tadellosem Wrack Nur leider Hinkt er Ein wenig Dieser Kodex Mann Der Hohen Feste Und Parkett Abweiler Doch Sonst Tiptop Bis keiner Besser Kann Ich wünschte Sehr Ich Kennte Seinen Schneider Sein Stab Tapptapp Klappt Zweimal Kurz Und Trocken Passt Auf Der Höchste Folgt Mir Auf Den Socken Mors Imperator Schreitet Hinter Drein Ein Grinsen Fletscht Fatal Aus Seine Munde Die Linke Stemmt Er In Hüfte Ein Sein Hohles Auge Lauert In Die Runde Der Handbreit Gelbe Saum Wirft Grellen Schein Von Seiner Toga Violettem Grunde Ein Schädel Zirkelt Eine Lilienkrone Durchflochten Nährisch Von Der Pferdebohne Im Folgen Wie zwei Schlanke Adjutanten Zwei Engel Ohne Flügel Schwarz Und Weiß Vielleicht Auch Nur Als Glose Figuranten Als Boten Galopins Auf Sein Geheiß Vielleicht Gar Waren Sie Des Todes Tanten Ganz Schnuppe Was Sie So hießen Sie Die Stets Getrennt Sich Dennoch Trennten Nie Die Nacht Schwer Schwarz Vom Scheitel Bis zur Sohle Es Schimmert Nur Ihr Bleich Gesicht Heraus Selbst Schal Und Schuh Sind Dunkler Als Die Kohle In Einem Fensterlosen Kellerhaus Sie Träufelt Wie aus Heimlicher Fiole Den Balsam Ihrer Schwermut Um Sich Aus Der Sanfte Abendstern Glänzt Wunderbar Als Einziger Schmuck In Ihren Rabenhaar Es Sinkt Die Nacht Die Buchenwälder Schweigen Ein Rasches Bächlein Mildert Ihre Trauer Es Sinkt Die Nacht Zypressen Zweige Neigen Sich Wie Ein Netz Hang Über Grab Und Schauer Es Sinkt Die Nacht Und Schönere Welten Zeigen Uns Der Unendlichkeit Erste Mauer Der Tag Erwacht Mit Seinem Peitschen Knall Es Flieht Die Nacht Es Schlucht Die Nacht Egal Die Jugend Ist In Weißen Stoff Geschmiegt Weiß Von Den Schultern Bis Zu Strumpf Und Schuh Wie Sie Das Süße Antlitz Seitwärts Beegt Komm Küsse Mich Ich Schließ Die Augen Zu Die Jugend Wiegt Schmückt Sich Fliegt Und Siegt Und Lässt Den Amorbengel Nie In Ruhe Ihr Einziger Schmuck Im Blondhaar Ein Opal Blimmt Mandel Groß Bunt Wie Der Morgenstrahl Der Morgenröte Tänzelt Sie Entgegen Mit Offenen Armen Ihre Augen Lachen Der Acker Dampft Es Perlt Der Sonnensegen Und Tausend Blumen Dicht Gedrängt Erwachen Der Kibitz Schießt Kopf Heister Irretwegen Ein Pfauenherr Muss Kapriolen Machen So Jauchzt Sie Durch Des Tages Schall Und Hall Es Naht Die Nacht Es Schlucht Die Nachtigall Auf Einer Kurzseite Des Saales Steht Der Tod Der Satan Eitel Hinter Ihm Die Jugend Und Die Nacht Wie Herr Geweht Postieren Links Sich Wie Zwei Cherubin Verblüfft Bestaun Ich Alles Als Poet Den Tod Den Teufel Und Die Seraphim Der Tod Lässt Seine Zähne Schnurren Schnalzen Und Nacht Und Jugend Müssen Vor Ihm Walzen Ist Das Ein Walzer Ist Er Voller Tücken Polka Mazzurka Scheint Es Mir Zu Sein Die Hände Gegenseitig Auf Dem Rücken So Tanzen Quer Sie Durch Den Saal Zu Zweien Nichts Reizender Als Dieses Grat Sie Pflücken Bald Springen Sie Zusammen Bald Allein Der Teufel Bläst Dazu Die Fliegen Flöte Als Eine Gröte Eines Abends Spöte Schluss Beide Wurzeln Wieder Auf Der Stelle Da Zeigt Der Tod Mit Strenger Hand Auf Mich Und Allsobald Tritt Zu Mir An Die Schwelle Die Nacht Was Damen Wahl Und Gerade Ich Klingt Nicht Von Weitem Die Arm Sünderschelle Mir Wird Auf Einmal Furchtbar Seltsam Nicht Nein Nicht Zum Tanze Will Ich Dich Hier Holen Gleich Wirst Du Sehen Der Tod Hat Dich Befohlen Und Wie Ein Schaf Das Man Zur Schlacht Bank Führt Wie Einer Der Zerknirscht Zum Altar Schreitet Gebeugt Von Trost Und Gnade Tief Gerührt Es Hätten Sich Viel Arme Ausgebreitet Als Hätt Ich Einen Zauber Hauch Gespürt So Werde Ich Langsam Ja Wohin Geleitet Ein Von Der Heils Armee Geretteter Es Dreht Sich Mir Der Da Plötzlich Weiß Ich Oder Weiß Ich Nicht Herr Gott Das Ist Ja Meine Sterbestunde Nein Nein Ich Will Nicht Aus Dem Licht Weg Nacht Weg Weg Mit Deinem Grässlichen Schlunder Das Alles Ist Nur Ein Verhext Gesicht Ich Lebe Lebe Noch Aus Herzens Grunde Willst Du Mich Lassen Jetzt Verfluchte Nacht Sonst Pack Ich Dich Ich Trotze Deiner Macht Vermessner Narr Was sollen Deine Phrasen Ich Kenne Das Bei Euch Euer Gewimmer Ihr Übertrumpft An Angst Den Armen Hasen Macht Euch Den Übergang Nur Immer Schlimmer Volk Volk Willig Sonst Muss Ich Den Marsch Dir Blasen Und Dann Geht Schnell Und Ohne Abendschimmer Weil Du So Gerne Lebst Hier Noch Ein Kranz Tanz Mit der Jugend Deinen Letzten Tanz Fehnchen Liegt Vor Mir Das Große Deutsche Reich Fels Quadern Fest Gemörtelt Stück An Stück Und Breche Auch Einmal Der Außenteich Wir Schlügen Schon Die Wüste See Zurück Held Michel Träumt Er Manchmal Noch So Weich Wacht Über Seines Herdes Glut Und Glück Ein Deutscher Weich Steht Mit Herz Und Hand Und Sage Stolz Leb Wohl Mein Vaterland Freilich Der Alte Deutsche Frömmelt Heute Ein Kirchlein Hier Ein Kirchlein Dort Juch Lasst Sie Doch Stehen Für Viele Arme Leute Ist Es Der Einzige Trost In Kram Und Weh Ihr Tempelhüter Und Ihr Seelenbräute Wir Schützen Gern Auch Euren Unschulds Schnee Am Ende Wär Ich Selbst Noch Fromm Geworden Ich Träumte Schon Vom Serafinen Orden Ein Magisch Licht Umschleiert Meine Augen Und Schattenwellen Und Gewölk Scheinen Wie Möcht Ich Gern Den Lustigen Tag Einsaugen Und Eine Frühlingssonne Um Mich Meinen Die Kraft Ist Hin Zu Nichts Mehr Will Sie Taugen Mein Eigenes Gespenst Muss Bitter Weinen Was Hör Ich Da Was Naht Mit Tutti Tönen Und Überschallt Mein Schluchzen Und Mein Stöhnen Takt Trommelschlag Und Schlachtmusik Geld Herr Trompeten Tuben Des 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 Großen Kurfürsten Reitermarsch Das Sühnopfer Zwei Mädelchen Klein Bertha Krön Und Blau Dass Die Sich Schnell Von Alwinchen Trennt Und Heulend Zur Wirklichen Mutter Rennt Bertas Mutter Am Anderen Tag Trifft Alwinchen Beim Fliederhag Na hör mal Das find ich Aber Nicht Schön Mit Meiner Bertha So Umzugehen Du Hast Sie So Windelweich Geschlagen Dass Sie Noch Heut Nicht Aufhört Zu Klagen Da Fängt Alwinchen An Zu Schluchzen Und Kann Es Kaum Aus Der Kehle Truxen Drum Will Ich Ja Unsern Flieder Pflücken Und Bertas Vaters Grab Damit Schmücken Er Sieht Gewiß Böse Vom Himmel Herab Drum Geh Ich Und Streu Ihm Blumen Aufs Grab Ende Von Das Söhne Opfer Spruch Spruch Den Flambeer Knie Aus Händen In Triumph Selbst Und Genuß Denn Du Brauchst In Allen Enden Bis Zum Letzten Atem Schluss Frieden Wirst Du Nie Erkämpfen Dennoch Schmück Dir Schwert Und Schmerz Hin Und Wieder Mit Aurekeln Und Begrenze Auch Dein Herz Ende von Spruch Ende von Bunte Beute von Detlef von Lilienkrone